So, geht da was? Außer OBS, offensichtlich. Warum halt kein Depp? Weil heute Sonntag ist und das bekanntermaßen ein Feiertag ist und man seine Finger vom Dödel lässt, habe ich einmal gehört. Danke für deine 69. So. Guten Morgen beieinander. Der Seitching war der Erste. Der Semco Clan ist auch schon wach. Sehr gut. Wifi Mike, Habidere, grüß euch. Der Mr. Price ist auch schon da. Grüß Gott beieinander. So, OBS hat offensichtlich heute keinen Bock nicht. OBS hat sich unangekündigt wahrscheinlich kurzzeitig in den Urlaub verabschiedet, aber das ist nicht stattgegeben. Ja? Mein OBS hat gerade gesagt, hey, nö, ich hab keinen Bock auf Stream. Wir waren vor nicht einmal 12 Stunden da. Das muss gelangen. Aber hat sich scheinbar wieder gefangen. Ja, Gott sei Dank. Lieber im Startscreen wir dann währenddessen. Ja, das war blöde. Keine Ahnung, was er gefeiert hat. Wahrscheinlich im Kaffee noch nicht. Da war der Kaffee noch nicht fertig, offensichtlich. Keine Ahnung. Wie geht's euch? Alles fit bei Ihnen? Haben wir gut genächtigt, ist die Frage. Ja, ich gehe mal schwer davon aus. OBS, wo ist der Urlaubsantragsformular? 69.1.24. Ja, 69.1.24, da haben wir noch ein wenig hier, habe ich gehört. Werde ich aber auch schonungslos ablehnen, sag ich dir, wie es ist. Wobei, wir waren jetzt Freitag live, wir waren Samstag live, wir haben heute live, wir haben morgen live. Ist ja schon fast wie ein Fulltime-Streamer. Aber gut, was da denn sonst mit meiner Freizeit? Wenn ich schon mal nicht Tennis spielen muss oder sonst nichts in der Früh vorhab, dann kann man seine Zeit schon mal damit verbringen, eine Stunde sinnlos ins Internet zu stellen. Ja? Marathon kenne ich. Ja, das denkt sich OBS wahrscheinlich auch wieder. Was ist nervig gestört? Normal streamt er keine 3 Mal in der Woche und die Woche lässt das richtig rauchen. Wir haben Schlaf der Psupfern gehabt. Sehr gut genächtigt. Auwe. Haben wir einen kaputten Kopf oder geht's ohne? Musst du Wifi eine Kanne Kaffee bringen oder schaffst du es ohne, Mr. Price? Mein Sterbedatum, 6.9. 69, du, das ist noch ein wenig bald. Mr. Seitsching, 69, das ist in... Ja, ist wurscht wann. Na gut, gar nicht alles bestens. Hast du gelernt heute. Da ist aber einer motiviert. Lädt mich am Arsch. Da ist aber einer richtig motiviert. Ein geiler Remix. Rappi! Vielen Dank für dein Following. Guten Morgen. Alles fit bei dir. Schön, dass du reinschaust. Wifi, da Kaffee können wir haben, Richtsen kann Wifi, die hat zwei Kandeln Kaffee hergekriegt. Ja? Also für jeden, der wo noch ein wenig einen Stadtpiloten braucht. 45 Jahre, also 27 plus 5, 72, zu bald. Sag ich dir, was es ist. Rengoku Nigiri, der ist vom Fach, der Mann. Sehr gut. Gefällt mir. Der ist vom Fach, dieser Mann. Rappi, ist gut bei dir. Ich hoffe, ich spreche das richtig aus. Rappi. Also ich möchte, ne? Nicht, dass ich da jemanden auf den Zehen steige. Da bist du nicht einmal in Rente. Leiderweise kann Zug auch so kommen. Der Mr. Werb, guten Morgen. Mein Partner in Neo 2. Habe die Ehre. Ich heiße Rappi, höre aber auch auf Rappi oder Rappi. Okay, gut, passt, haben wir die Frage auch geklärt. Sehr schön. So. Ja, gestern habe ich ja mit einem... Nein, das sage ich jetzt nicht, sonst sonst eskaliert es wieder. Das sage ich jetzt lieber nicht. Auf alle Fälle, wir tun heute weiter in God of War. Ja? Wir haben da letztes Mal eine neue Waffe gekriegt, mit der ich absolut gar nicht gerechnet habe. Und was soll ich sagen, die Waffe ist mega geil. Ja? Und ich will natürlich wissen, was man mit der Waffe sonst noch so alles anstellen kann. Ja? Und natürlich möchte ich hauptsächlich wissen, wie es in der Story weitergeht. Ja? Das heißt, heute God of War, mein Story. Ja? Wir schauen mal, was Sache ist. Warum schaut jetzt der Matzke auf Mauer, ist die Frage. Was sagt er denn da jetzt wieder? Wurscht. Na gut. So, also Streamer werde ich heute ungefähr, ja, kurz vor 1 in etwa.
Werde dann Nachmittag noch ein bisschen mit der Frau Bazi verbringen. Dann werden wir noch kurz zu meinen Eltern fahren. Dann gehen wir in ein Escape Room. Auf das freue ich mich schon. Da waren wir schon lange nicht mehr. Das letzte Mal waren wir vor Corona. Also für alle, die nicht wissen, was ein Escape Room ist. Ja, das ist praktisch so ein Spiel. Du wirst in einen Raum eingesperrt. In dem Raum musst du Rätsel lösen, damit du aus dem Raum wieder rauskommst. Also du hast eine Stunde Zeit. Also du wirst so und so wieder ausgelassen. Ja, also es ist nicht so, dass du drin übernachten musst. Aber das ist ziemlich cool. Das gibt es bei uns in der Stadt in Passau herunter. Das haben wir schon 2-mal gemacht und heute machen wir es das 3. Mal. Und danach, das ist eigentlich das Wichtigste, gehen wir noch zum Griechen. Mehr Griechen haben mehr gut, habe ich mal gehört. Ja, gut, im Fall von Kratos ist das jetzt eher nicht so der Fall, aber... Oha, was ist denn da? Wo ist denn da einer? In Passau herunter. In Passau direkt bei der Dates oben gegen... Also praktisch, Dates, meine, kannst wissen, wo die ist. Das ist oben da beim Fernsehturm und da kannst Escape Rooms machen. Was kostet das? Der kostet jetzt 124, aber durch 6 Leute, also es geht tatsächlich, ja. Also du kannst, 4 brauchst mindestens, kannst aber auch zu 6 spielen. Wir spielen tatsächlich zu 6. Es ist wirklich geil. Es ist wirklich cool. Also wenn ihr sowas noch nie gemacht habt und ihr mal Bock auf sowas habt, das kann ich euch wirklich empfehlen. Das ist wirklich cool gemacht. Blauschiger Sonntag. 1 Uhr nachts, du machst 13 Stunden alles. Nein, 13 Uhr. Bis 1 in der Früh leck mich am Arsch, da kannst du mir eingeräumt noch. Escape Room vor Corona, Quarantäne während Corona, Escape Room nach Corona. Da scheint eine Verbindung zum sein, Mr. Seitsching. Ich glaube, du bist da einer heißen These auf der Spur. Ja? Wer weiß. Wir haben ein Escape Room, what the fuck? Ja, Mr. Price. Sogar, ich habe einen in der Neuburger Straße und einen in der Innenstraße. Wobei wir jetzt, in der Innenstraße sage ich, in der Innenstadt. Bin mir aber jetzt nicht sicher, ob sie den in der Innenstadt noch offen haben. Aber es gibt halt 2 verschiedene, quasi, also so war es halt vor Corona, so 2 verschiedene Gebäude gegeben mit jeweils, glaube 5 oder 6 verschiedene Räume. Und wir haben, wie gesagt, schon 2 gemacht. Die waren richtig gut. Und wir gehen mal davon aus, dass die heute, also das Thema, also der Raum, das hört sich jetzt wirklich blöd an, aber der Raum heißt Metzger. Also quasi die Grundstory davon ist, du wirst in einer Metzgerei eingesperrt oder du kommst von einer Party heim, ja, wirst entführt und wirst dann in einer Metzgerei eingesperrt und du musst halt entkommen, bevor derjenige kommt und, ne? Also da kommt nicht wirklich jemand. Ja, das ist halt nur die Story und du musst halt da allerhand Rätsel lösen, dass du aus dem Raum wieder rauskommst. Und das ist wirklich verdammt gut gemacht. Und du hast halt dann quasi, wenn du nicht weiterkommst, also da ist quasi ein Telefon in dem Raum, ne? Also du wirst da permanent überwacht, falls irgendwas passieren darf. Weißt du, da kann ja sein, dass mir einer umkippt oder klaustrophobisch wird oder sonst was. Da ist quasi ein Raum, also ein Telefon im Raum. Wenn du wirklich komplett auf dem Schlauch stehst und nicht weiterkommst und die Rätsel sind teilweise wirklich nicht ohne, dann wirst du von den Leuten, quasi die dich überwachen, angerufen und die geben dir dann so ein paar Tipps, dass du halt, ne, weiterkommst. Also das ist schon wirklich gut gemacht. Also wenn ihr das noch nie da habt und ihr vielleicht die Möglichkeit habt oder halt in der Nähe irgendwie sowas, was gibt bei euch, dann macht's das. Das ist wirklich richtig cool gemacht. Das ist einmal eine Sache, also eine Freizeitbeschäftigung in Anführungszeichen, da wo es sich lohnt, dass man ein paar Euro ausgibt, weil da hast du wirklich was davon. Gar nicht gewusst, Mr. Price, do it. Einfach googeln, Escape Room Passau. Kostet überhaupt nicht aus. Entkommen, bevor du verwurstelt wirst. Das ist basically die Message hinter dem Raum. Genau. Das Motto in den Raum ist wohl alles wurscht. Im Fall vom Metzger, ja. Lasagne. Na, ich freue mich schon. Wird ein cooler Sonntag. Und vor allem, ich muss morgen nicht aufstehen. Ich hab noch Freischicht 2 Tage. Das passt ja. Aber gut, anderes Thema. Sollte man Späne anfangen. Ha? Wir haben noch ungefähr 3 Stunden Zeit, da sollte man fast ein bisschen Progress machen, habe ich mal gehört. Ja? Ich glaube, das darf sich umgehen. Jetzt sind alle wach. Hallo Mike. So, wer jetzt noch nicht wach war und wer Kopfhörer auf hat, der hat spätestens jetzt keinen Bock mehr. Oder beziehungsweise hat jetzt keine Möglichkeit mehr einzuschlafen. Ja? So, das hast du jetzt davon. Ja, okay. Boah, imagine, er hätte ihn in Resident Evil getriggert. Den hat er jetzt durch Dick durchgelassen wahrscheinlich. Mike seiner ist schon special.
Weil eigentlich haben alle Enker ein Willkommen-Sound-Special. Ja, die entstehen ja quasi aus enkerer Feder, wenn man so will. Ne? Wir holen noch. Okay, jetzt habe ich ihn verstanden. Ich habe jetzt so eine aufgekriegt, weil ich einen Mike in aller Herrgottsfrüh schon Bock auf den Griechen gemacht habe. I'm sorry, das war nicht beabsichtigt. Ja, ich wollte den Kult meiner Leidensgeschichte halt auch ein wenig nahe tragen. Ja? Ihr sollt ja schließlich auch was haben von meinem Leben. Na gut, so. Freunde der Sonne, der mein God of War weiter. Bester Move für den Raumpferdekostüm. Also ich meine, ich weiß halt nicht, ob es, da meine ich, war so eine Mischung aus komplett verstört anschauen und komplett wegschmeißen vor lauter Locher. So. Wir haben ja da letztes Mal einen Odin getroffen, der uns so ein bisschen provoziert hat, indem er halt so Sachen droppt, wie von wegen, ja, du bist ja nicht mehr als Gott verehrt worden, du weißt ja nicht einmal, wie es ist, eigentlich ein richtiger Gott zum sein. Und er hat uns ein bisschen so den Finger in die Wunde gelegt, der Atreus hat eigentlich gar keinen Bock. Oder eigentlich sollte man jetzt sagen, der Loki hat eigentlich gar keinen Bock, jetzt schon zu ihm zurückzukehren, weil er halt einfach so, ja, nicht ganz so warmherzig ist, ihm gegenüber. Ja, in ihm wird's wahrscheinlich brodeln, ja, wenn man ihm sein Gesicht so anschaut, dann meine, schmeckt ihm das gar nicht. Und daher bin ich jetzt gespannt, wie es weitergeht. Die Kernmission haben wir letztes Mal erfahren durch die Schicksalsgöttinnen, die, jetzt weiß ich nicht mehr, wie die da heißen, also die Mäuren aus der nordischen Mythologie, haben die ihm praktisch schon prophezeit, hey Brudi, du wirst sterben, wenn du weiterhin diesem simplen Weg folgst. Und dieser simple Weg heißt in diesem Fall nach Asgard reisen, an Heimdall hops nehmen, bevor der Heimdall an Loki hops nehmen kann. So ist es nämlich prophezeit. Und auf das hat der Kratos keinen Bock, obwohl er weiß, dass er da wahrscheinlich in sein Verderben rennt, auf Dauer. So viel Name, um die Geschichte ein bisschen zusammenzufassen. Also kurzum, wir werden wahrscheinlich früher oder später auf dem Heimdall treffen und den zusammenzipfen. Oder auch nicht. Oder zusammenzipft werden, je nachdem. Guter Zeitpunkt. Was hat Brock für dich gemacht? Ja, das ist schon wieder sehr gut. Du brennst, Kratos! Ja, vor Leidenschaft. Gegner von links. Linke Seite, Bruder! Ist aber jetzt sauer, wenn sie 3 Leute gleichzeitig einmischen. What the fuck? Alter, der Dicke ist ganz schön heftig. Sehr schön. Achtung, rechte Seite. Den hab ich bisher gespürt. Alter, du nervst mich ganz schön da mit dem. Rechte Seite. Okay, jetzt glaube ich, verstanden, was der Herbert war das letztes Mal. Wow! Ich schätze, so viele Dröpnir-Speere wie man... Angela Vedere. Guten Morgen in der Früh, 5 Minuten vor der Zeit und so. Als Cannabis hat mich aber noch nicht auslassen. Du, das macht ihm gar nichts. Aber Vedere. Ehrlich gesagt. Wir haben eine Waffe geschaffen, um einen Gott zu töten. Es fehlt nicht viel und du bist wieder dein altes Ich. Macht dir das Angst, noch einem brutalen Gott zu helfen? Ich habe Angst um dich, ja. Bruder. Der Speer könnte einen Krieg auslösen. Den Krieg. Wenn dich das nicht mehr beunruhigt, hat Freya vielleicht recht. Vielleicht hatten die Riesen dich die ganze Zeit im Sinn. Wir wollen halt den absoluten Krieg. Also, scheinbar mag der Kratos, ja, weil war nicht das erste Mal, dass er den mehr hat.
Ja, ich wollte mich nur noch mal umladen, ob es da noch irgendeine Kisten gibt. Ja, was weiß ich auch, habe ich der Okay. Ah, der Speer ist schon, der ist schon zauberhaft, der gefällt mir. Da geht's durch. Ja, müssen wir noch mal schauen. Oh, das schaut nach Bossareal aus. Ah, sag ich doch. Ja, dann nehmen wir jetzt einfach mal gratis die Heilung mit. Weil warum nicht? Weil da wird bestimmt noch der eine oder andere Gegner daher rumpen. Breyer, was ist los? So. Müssen wir dann wahrscheinlich da noch unten hin. So, dann fangen wir gleich wieder mal an mit dem obligatorischen guten Morgen-Ausblick, ja? Mal, da haben wir zwar schon 3-4 Mal runtergeschaut, aber trotzdem, das nehmen wir mit. Ja, wenn wir schon mal da vorbeikommen, wer weiß, wie oft dass wir da noch herkommen. Wahrscheinlich nicht mehr allzu oft. Also nehmen wir doch das einfach einmal so mit. Ja? Können wir nichts verkehrt machen. God of War einfach ein unfassbar schönes Spiel. Kannst einfach nichts sagen. Lara, warte mal lieber mit dem Ausblick. Ja, das ist mir schon klar, dass du schon wieder so horny bist in der Früh auf die Lara. Ja, da musst du ein bisschen gedulden, die sagst du erst nächste Woche wieder. Ja, wahrscheinlich am Mittwoch. Aber du wirst es überleben. Ja? Zur Not schaust du Fotos in Google an. Dieser Dröpnir-Speer. Bist du bereit, ihn einzusetzen? Zum Schutz von Atreus. Ich bin niemandes Streiter, nur seiner. Und niemandes Gott. Das mag meine Gestalt sein. Aber nicht meine Natur. Hast du verstanden? Eine andere Meinung ist wohl kaum das Wichtigste, was ich für dieses Bündnis hinten anstelle. Solange der Plan vorsieht, Heimdall zu töten, spielt der Rest keine Rolle. Außerdem gibt's die Neuigkeit, dass Odin ahnt, was wir vorhaben. Ich wusste, ich habe Raben gehört. Verdammt. Was hat er gesagt? Lügen, Drohungen, mehr Lügen. Was hast du erwartet? Ist es eine Lüge, dass Atreus in Asgard ist? Nein, ich fürchte, das ist die Wahrheit. Dann spielt der Rest keine Rolle. Das hat ja nicht gelungen. Ich habe in der Nähe ein Tor gesehen, über der Bucht. Mit deinem Speer sollten wir es erreichen. Hier lang. Mehr Speere, mehr gut. Also der gefällt mir halt wirklich schon brutal. Der Grabstein. Da ist ein Schlüsselloch, passend zum Heft, das du gefunden hast. Und wenn ich recht habe, solltest du dich besser auf einen Kampf vorbereiten. Nein, nix da. Die Nebenmissionen, die sparen wir dabei einmal auf. Ja, eventuell machen wir das dann auf der Story nur ein bisschen, ja. Aber die sparen wir jetzt dabei einmal auf die Nebenmissionen. Wir wollen ja Story Progress. Hey, Großer. Das ist doch der geschwollene fette Zwerg, der wo uns quasi mehr oder weniger ja eine Strafe aufgebunden hat, wie wir doch nach Svartalfheim reisen wollen, oder? War das der? Das war doch der eine in dem Büro da drin irgendwo, oder? Das ist doch der. Jetzt muss ich aber gerade mal schauen. Es scheint halt verdammt viele Nebenmissionen zu geben. Zumindest kommt es mir so vor. Also mehr als wie im Vorgänger. Das heißt, das Spiel bietet auch auf der Story noch brutal viel Content. So, wir müssen jetzt zu Sindris Haus. Jetzt, da du eine Waffe gegen Heimdall hast, müssen wir nur einen Weg zu ihm finden. Ja, wenn das noch der Plan ist. Ist es. Ich beschütze meinen Sohn. Tja, dann ist der ursprüngliche Plan, Ragnarök zu vermeiden, wohl etwas auf der Strecke geblieben. Das entscheidet Odin. Genau das ist es, was mich beunruhigt.
Hör mal, was er zu dir gesagt hat. Ist bedeutungslos. Stimmt. Doch ich glaube, dass Vergeltung keine leere Drohung ist. Wir müssen alle Einzelheiten überdenken. Jetzt mal nichts überstürzen. Warten wir, ob Sindri erfolgreich war. Ich hab nur noch nicht so ganz verstanden, was genau die Waffen, beziehungsweise ist ja ein Ring, ne? Was genau der macht, damit der einen Heimdall überwältigen kann. Das ist noch so die Frage. Der Heimdall sagt ja quasi alles. Aber ich habe noch nicht so ganz verstanden, was die Waffen speziell kann, damit der einen Heimdall überwältigt. Wahrscheinlich haben sie es eh erklärt und mir ist nur einfach entgangen. Das kann natürlich auch sein. Also wundern da es mir jetzt zumindest nicht. Alter, wo ist denn das Tor? Ach, da hinten. Ihm seine Augen ausstechen. Ja, mindestens. Das darf mich halt wirklich reizen, dass, sollten wir einen dieser nordischen Götter hops nehmen, und ich gehe davon aus, dass irgendeiner von denen das Zeitliche segnen wird durch die Hand Kratos, ja. Das darf mich richtig freuen, nicht weil ich Sadist bin oder sonst was, aber das darf mich richtig freuen, wenn es da mal wieder so eine richtige Kill-Szenerie machen, so wie sie es in God of War 3 zum Beispiel gemacht haben. Da wo einfach so ein Gott wirklich aus der Hölle wirklich gottlos umgebracht wird. Also nicht einfach, ja, so Hacke auf den Kopf und dann passt schon, sondern so richtig zerrissen, so typisch auf Kratos-Manier. Das darf ich so feiern. Komm hier rüber und schlag das Windspiel, du turmhoher, dummer Ochse. Okay, nice. Oh, EP können wir verwenden. Hey, zeig mal den Speer. Sieh dir das an. So, Moment. Wir haben Ausrüstung. Erfahrungspunkte. Gut, unser Axt ist voll ausgebaut, unsere Klingen haben fast voll ausgebaut. Wir haben 11.000 Erfahrung. Holy shit. Kaufen wir mal auf den Schund. Was haben wir da? Ah, da schau her. Da haben wir noch einen Haufen Speertechnik auch. Ja, ist ja klar, logischerweise. Alter, das ist der Bohrschnabel des Obergrauens. Alter, kann man das 15 Mal verbessern, oder was? Nein, kann man nicht. Okay. Jetzt haben wir da Sturmgewalt. Was ist das? R2 kann einen Sturmgewalt gedrückt haben. Ja, das nehmen wir jetzt einfach mal, weil warum nicht? So, Nahkampf brauchen wir aber auch. Einfach mal alles nach und nach mitnehmen. Ah, da haben wir auch noch etwas. Da haben wir noch 1000 EP. Jetzt pass auf, was haben wir da noch? Technik. Ah ja. Gut. Freya, die hat wie viel? 5000 Erfahrung. Ja, die können wir auch mal aufkaufen. Weil es auch so, da nehmen wir die Valkyrenfähigkeit einmal. Das kostet, okay, das hat 4000 gekostet. Was hat die Freya? Fügt weitere spezialisierte Fähigkeiten zu ihren Fernangriffen hinzu. Okay, ja, das ist nicht verkehrt. Du, wenn du mehr Fernankämpfe machst, ist das gut für uns. So, dann schauen wir an der Stelle auch gleich nach, ob wir dann unsere Rüstung weiter verbessern können, weil ich habe so das Gefühl, das wird man brauchen. Oh, sieh einer an. Etwas ganz Besonderes. Brauchst du mir nicht zu sagen. Hast du einen Weg nach Asgard gefunden? Nicht wirklich. Ich hatte ein paar Ideen, aber nichts hat geklappt. Also ohne einen Weg nach Asgard. Was machen wir jetzt? Ich weiß es nicht. Ich muss nachdenken. Ich bin müde. Ja, das glaube ich sofort, dass der Kratos mir ist. Also, was der alles mitmacht. Also Ich sag jetzt mal eines vorweg. Santa Monica, ja? Wehe! Ihr habt das so gemacht, dass einer dieser beiden Zwerge am Ende dieses Spiels das Zeitliche segnet. Dann kann ich auch nichts tun, aber das war mies. ist passiert? Gar nichts? So. Absolut nichts. So, Traubnierspeer. Können wir den? Da brauchen wir eine Sturmflamme. Ja, so eine Sehne haben wir halt nicht. So, was haben wir da jetzt? Mächtiger olympischer Speerschuh. Was? Nein, natürlich nicht.
Was macht der? Alles gelaufen ist wie geplant. Die Detonation geworfenen Speere hat eine moderate Glückschance mit Ich konnte alles zum Stärke Natur der Dinge und... zur Form Oha. erklären. Es war ein Die echtes Fähigkeit Hopp mit Überraschung und Du Verlangsbrecher. erfindest wieder Wörter. Ich sagte, es war ein Motiv. Bisher sieht nicht schlecht aus. Wunderschön. Brauchen wir auch nur Silber, okay, da haben wir ein bisschen was davon. Hier bin ich der Allermöglichste. So. Können wir etwas? Können wir unsere Rüstung aufwerten? Wahrscheinlich nicht. Ah, da geht mir der Asgard-Bahn ab. Goddammit. Genauso wie da. Genauso wie da. Und da auch. Okay, wir brauchen Asgarder-Bahn. Und die kriegen wir wahrscheinlich, oh Wunder, in Asgard. Und da haben wir nicht. So, blöd. Das heißt, unsere Rüstung können wir fürs Erste erstmal nicht aufwerten. Okay. Gut, dann haben wir ja das schon mal, den Punkt schon mal abgedeckt. So. Der Kratos ist mir. Dann da die Vorschlag, gehen wir ins Bett. Oder die haben wir noch Runden Karteln. Wie schaut's aus? Mehr Damage, mehr gut. Genau so nämlich. Wo willst du denn hin? Schlafen. Also machen wir einfach blind weiter und hoffen, wir laufen nicht schnurstracks in Ragnarök. Ist das dein Plan? Das soll wohl ja sein. Er schaut da echt nicht gut aus, der Kratos. Oha, seine Narben für die Chaosklingen. Bisschen Burnout, ha? Massivst. Ja, jetzt dran da, okay. Kratos. Geht's dir gut? Oh, ist das der Atreus? Ein Viech ist er aber schon, gell? Also da kannst du fein nix sagen. Tja, dein Vater scheint gehen zu wollen.
Sollen wir? Also wenn du mal so einen Rücken hast, heilige Scheiße. Hierher, Brummbär. Und vor allem die Narbe halt vom Zeus. Wer sich da noch erinnern kann. Ja, die dicke Narbe da im Bauch, die hat ihm der Zeus damals zugefügt. Der Zeus hat ihn ja mehrmals versucht umzubringen, hat nicht so wirklich gut funktioniert. Und da hat er ihm ja die Klinge des Olymps durch den Körper lassen. So auch am Ende. Zweiter Teil, richtig. Und das mit schlapp mit paar 100 Jahren. Ja. Also wenn du mit 800 Jahren noch so ausschaust, dann Respekt. Gefallen dir die sanften Wellen, Kleiner? Es wird jetzt eine emotionale Reise, okay? Ich fahre oft über diesen Fluss. Eines Tages wirst auch du lernen, ihn zu befahren. Wir leben tief im Wildwald. Dem schönsten Wald in ganz Midgard. Hier ist es sicher und sehr ruhig. Es gibt reichlich Wild und es wird dir an nichts fehlen. Mich darf halt interessieren, wann wir erfahren, wie er da hinkommt. Vater zum ersten Mal. Wir haben uns fast die Köpfe abgerissen. Doch inzwischen ist er sanfter. Ein wenig. Zu deinem Pech ist er immer noch schrecklich stoisch. Ja, vielleicht druckt sie jetzt mit der Sprache aus, wie wir mir da hingekommen haben. Das ist halt so eine Frage, die ich massivst gern beantwortet hätte. Wie kommt der Kratos von der griechischen Mythologie in die nordische? Dich sprechen zu lehren, wird wohl meine Aufgabe. Dein Vater lehrt dich das Jagen. Aber vielleicht bleibt das auch an mir hängen. Denn er scheint nur noch knurren zu können. Hast du deinem Sohn nichts zu sagen? Was soll ich denn sagen, Faye? Irgendwas. Lass ihn deine Stimme hören. Dich kennenlernen. Besser für ihn, wenn er so wenig wie möglich weiß. Oh. Wissen muss nicht immer eine Last sein. Man meint, der mächtige Gott des Krieges fürchtet das eigene Kind. Ich fürchte nicht unser Kind, Faye. Ich fürchte um ihn. Er ist unschuldig. Wir sind nicht unsere Fehler. Wir sind nicht, wer wir waren. Wir müssen besser sein. Erfahren wir es vielleicht jetzt noch? Atreus ist unsere Zukunft.
Beschütze ihn, Kratos. Beschütze unseren Sohn. Alter, der Kratos ist panisch. The fuck? Was hat dir die Wand getan? Ich konzentriere mich. Hat mein Vater mir beigebracht. Das klappt? Noch nicht. Und worauf konzentrierst du dich? Meine Gefühle zu kontrollieren. Heimdall versucht, mich aus der Ruhe zu bringen. Ich darf nicht nachgeben. Thrud, hey. Nur Thrud, ganz ruhig. Vogel! Du trainierst ohne mich? Ist das eine gute Idee? Training? Also, ich find's toll, aber wird deine Mutter nicht böse sein? Das stimmt. Aber bedenke auch. Nein, das tat gar nicht weh. Nein. Also, Großvater will dich sehen. Oh, Wille. Klar, gut. Hier, dann nimm das. Und, beste Grüße an Sif. Ja, Sif. Und Atreus. Bis später. Und Thrud. Tschüss, Thrud. Jungs aus Midgard sind so seltsam. Ja, der ist pubertierend. Das kann gut sein. Ihr zwei. Ich komme gar nicht zum Schmatzen, weil wir schauen gerade einen Film, basically. Ich hoffe, es ist okay für euch. Was ist da drin? Milchquark ist für Mama. So will er helfen. Du musst ins Arbeitszimmer. Bis später. Okay, also um es mal kurz Revue passieren zu lassen, was so die letzten 3-4 Minuten in der Zwischensequenzphase war. Punkt 1, ich habe Kratos fucking noch nie panisch gesehen. Noch nie. Also das muss ganz schön böse Auswirkungen auf sein Gemüt haben, weil ohne Scheiß ein Kratos einmal panisch zum sehen, das ist eigentlich etwas, was ich basically für unmöglich halte. Und ja, guten Morgen. Jetzt schaffe ich es auch mal aus dem Werk. Danke dir, dass du da warst und danke dir, dass du da bist, Fallen. Ja, ich hoffe, bei dir ist es fit. So, das ist einmal Punkt 1. Punkt 2. Punkt 2 ist, entweder kommt nur mir das so vor, oder der Kratos schaut von Mal zu Mal, wo er irgendwie so Sequenzen, wo man so Sequenzen sehen, von Mal zu Mal schlechter aus. Entweder täuscht mich das jetzt, oder es ist tatsächlich so. Ja, weil irgendwie, er wirkt immer ungesünder und ungesünder und ungesünder und ungesünder. Also praktisch, er scheint wirklich älter zu werden einfach. So richtig, so alter, gebrochener Mann einfach, der wo schon stark an seine absolute Schmerzgrenze kommt. Und das heißt beim Kratos was, abgesehen davon. Ich bin mir jetzt, wie gesagt, nicht mehr ganz so hundertprozentig sicher, dass die Spur ein Happy End nimmt. So ganz ehrlich, wie es ist. Also ich stelle mich schon auf den Worst Case ein. Ja?
Ja, klar, hab grad, Stirnhausdienst gemacht und die im Ohr gehabt. Stirnhausdienst, okay. Ja, schön. Ich hoffe, ich hab dich nicht abgelenkt von deinem Stirnhausdienst. Gut, und jetzt haben wir wieder einen Asgard beim Atreus und der Mr. Odin Sepp möchte uns scheinbar sehen. Ich hätte jetzt gehofft, dass uns in der Zwischensequenz, wo wir mit der Faye im Boot sitzen, dass uns die jetzt endlich mal erleuchtet, wie der Kratos in die fucking nordische Mythologie kommt. Das ist ja immer noch ein großes Rätsel, ein großer Baustein, den viele nicht wissen und gern wissen mengen. Kommt nicht nur mir so vor, ja. Das hätte mich jetzt auch gewundert. So, wo war jetzt das Arbeitszimmer? Oh, ist das ein... Moment einmal! Das ist... Und Thors Gemach. Zu Hause würden sie ausflippen, wenn sie wüssten, dass ich hier bin. Moment, was mache ich hier drin? Gut durchgeritten. Gut, ich wenn so einen Lattenrost hätte. Naja, kann man da irgendwas looten? Irgendwas stehen? Irgendwas mitgehen lassen? Nicht. Ja, ist halt, das ist halt... Naja. Schauen wir mal in die Halle. Vielleicht können wir da auch irgendwas machen, irgendwas interagieren. Okay, das ist einfach fucking leer. Theoden, wo? Oh, da ist doch nicht leer. Da ist der Heimdall. Ah, da ist er. Das Riesendesaster höchstpersönlich. Im Ernst, was ist dein Problem? Mein Problem? Bist du, war das nicht klar? Du kommst hierher, schwingst große Reden, als ob du uns alle durchschaut hättest. Aber alles, was ich sehe, ist ein verängstigtes Kind, das uns etwas vorgaukelt. Überfordert, völlig allein und sehr, sehr weit weg von zu Hause. Oh, liege ich falsch? Mal eine blöde Frage. Wenn doch er allwissend ist, der Heimdall, ne? Er ist ja, ne? Das Wikipedia der nordischen Mythologie, wenn man so will. Warum lässt er dann was? Er weiß ja sowieso, was am Ende vom Birkel rauskommt. Ja? Der schaut das Birkel an, das Birkel verzeiht ihm, was er wissen möchte, so auf die Art. Ja? Der Chuck Norris aus der damaligen Zeit. So, wenn man so will. Aber gut, für alle Namen zum Mitschreiben. Dieser Dude hier ist derjenige, der wo einen Loki insgeheim umbringen will, laut Prophezeiung. Und er ist der Dude, den der Kratos vorher hab's nicht mehr hört. Nur damit wir das noch mehr aufarbeiten. So. Nicht hier. Vielleicht ist Odin in seiner Bibliothek. Wahrscheinlich ist er in seiner Gruft unter da. Irgendwann muss das eskalieren, das geht gar nicht anders. Das darf nicht ins Büdel passen für God of War. Ich versteh's einfach nicht. Die Maske, den Riesen herzubringen, der meine Söhne getötet hat. Warum? Ich kann es dir erklären, aber ich kann es nicht für dich verstehen. Hör auf, deine Frau für dich denken zu lassen. Sie trügt das bisschen Verstand, das du noch hast. Hier geht's nicht um sie. Nein, es geht um deine eigenen Grenzen. Finde dich mit ihnen ab. Geh doch etwas zertrümmern, hm? Ganz ehrlich, als Trunkenbold warst du mir lieber. Oh. Thor ist immer noch zintig. Gerät um Fletz habe ich noch nie gehört. Was, Gerät um Fletz? Der Heimdall ist so gescheit, der lässt die Birkel-Geschichten vor. Genau! Der sagt einer, wie das Birkel zum Laufen hat. Das Birkel hat er umdreht, er lässt das ganze Birkel rückwärts. Ja gut, das macht halt auch keinen Unterschied nicht, oder? Er weiß ja alles. Stirn, Gerät und Fletz. Nein, das stimmt halt nicht mehr. Was? Nein, das nimmt man halt nicht mehr. Das Stirn kenne ich, Gerät und Fletz kenne ich nicht. Loki, komm her. Wieso denn? Opa, wo? Wieso denn? Ach, da hinten steht er, der ist so total taut mit seiner Arm. Ich verstanden. Bigler habe der, servus, grüß dich. Hast du ihn Alles fit bei dir? getötet? Nicht wahr?
Den ersten Riesen. Sag mir, kann man einen Erdrutsch töten? Einen Sturm ersticken? Er war mehr eine Naturgewalt, ein Gefäß der Macht. Ich war jung, töricht. Sah eine Gelegenheit, etwas Großes zu schaffen. Du hältst es sicher für grausam, aber ich musste es tun, um die meinen zu schützen. Warum steht dein Haus hier? Was ist da drin? Wenn ich dir trauen soll. Ich will es dir sagen. Damals, nach Ymers Tod, da sah ich etwas, den Riss. Vielleicht der Geburtsort der Realität. Ich sah hinein. Und da war etwas, das meinen Blick erwiderte. Es flüsterte. Dinge, die ich nicht annähernd verstand, aber ganz sicher die Wahrheit. Als es mich blendete, dachte ich, das war's, dass ich nie wieder hineinsehe. Und dann fand ich das. Und ich wusste, dass dies mir endlich die Antworten geben würde. Weißt du, Junge, ich weiß nicht, wohin ich gehe, wenn ich gehe. Für mich gibt es kein Valhalla. Ragnarök kann nicht das Ende sein. Ich muss wissen, dass da noch mehr ist. Ich muss wissen, was mit mir passiert. Und das ist die Wahrheit, ich schwöre. Bei meinem letzten guten Auge. Das ist die Wahrheit. Die Inschrift hier. Da steht kalter Atem. Atem. Wind. Das ist sicher Helheim. Helheim, sagst du? In Ordnung. Und ich weiß auch, wer dich am besten begleitet. Ah, doch nicht der Tor. Ich denke, ihr zwei kommen mit der Verantwortung zurecht. Verlass dich auf uns. Vermassle mir das nicht. Oh, fast vergessen. Heimdall wird euch begleiten. Oh. Welch ein Privileg. Für uns alle. Oh, warte! Du willst nicht ohne das hier, die klirrende Kälte Helheims, betreten. Evrilau. Das sollte dich schön warm halten. Gern geschehen. Mir weint nicht mal Odin überlebt Helheims Kälte. Glaubst du alles, was die alte Ziege sagt? Gut, schade, dass dein erster Ausflug ausgerechnet nach Helheim geht. Ah, wir machen das Beste draus. Super, wieder im Reich der Toten. Ich meine, ist ja nicht, wir haben ein Dauerticket in dem Reich der Toten. Auch auf euch Kinder. Aber mir kommt jetzt da gerade ein Einfall, was dieser Riss sein kann. Was wäre denn, wenn der Riss eine Verbindungsbrücke oder eine Verbindung zu anderen Welten ist? Also jetzt nicht im Sinne von Midgard, Asgard, Helheim, Muspelheim und wie es alles heißt, sondern wenn das ein Verbindungsstück oder Verbindung, ich sage jetzt einfach eine Brücke, wenn es eine Verbindungsbrücke ist zwischen die einzelnen Götterwelten, also sprich nordische Mythologie, griechische, was gibt's noch? Ägyptische und so weiter und so fort. Vielleicht ist der Kratos ja durch so eine Brücke in diese Welt gekommen. Es kann ja sein. Ist jetzt nur eine Vermutung. Keine gute Idee, den mitzunehmen. Na, vor allem, weil wenn der also quasi die Absicht hat, uns hops zu nehmen, dann ist das definitiv keine gute Idee. So. Können wir da noch was lernen? Ja, tatsächlich, können wir sogar noch. So, Bogenschießen. Machen wir mal voll da. So, der Instinkt. Machen wir mal voll und mehr geht eh nicht. So. In Supernatural war der Riss das Tor zu einer Parallelwelt. Ich habe jetzt zwar Supernatural nie geschaut, aber ungefähr so kann man sich vielleicht vorstellen. Ja? Ich muss etwas anderes für den Allvater tun. Wenn ihr in Schwierigkeiten geratet, dann schreit, damit ich eure Leichen finden kann. So ein Arschloch. Finden wir das Maskenteil. Er tut jetzt alles, aber nicht was Bestimmtes für einen Odin. Der hat was ganz was anderes im Sinn, das so gibt es ist. Da triggert mein Instinkt für Szenespiele.
Endlich kann ich mich an der Seite des echten Valkyrie-Experten erproben. Zunächst einmal sind Heelläufer nichts im Vergleich zu Valkyren. Außerdem dachte ich, du glaubst mir nicht. Okay, wir müssen aber alle wieder da lang. Pigler, merci dir für deinen Lurk. Viel Spaß weiterhin. So, müssen wir schauen. Heelläufer, deine Chance. Sauber! Ich bin noch nicht fertig! Ja, die hilft uns wenigstens gleich. Das ist eine gute. Die hilft gleich dazu. Die tut nicht lange umeinander. Dir, dass du die Valkyren besiegt hast. Ich glaube nur nicht, dass Großvater sie verdarb. Oder die Verwüstung in Midgard verursachte. Oder alle Riesen töten ließ. Habe ich was vergessen? Ziemlich viel sogar. Gut, du kannst eh nur in eine Richtung gehen, abgesehen davon. Also zumindest jetzt. Aktuell. Und sie rennen davor, also in Warhammer gibt es tatsächlich so eine Außenwelt, die alle anderen Welten verbindet. Heißt da Immaterium oder einfach nur Warp. Und da mag auch keiner freiwillig hin, weil da herrschen die Chaosgötter, aber die Menschen haben sich es zunutze gemacht und so schnell, um so schnell zum Reisen. Ja, basically so, ich kann mir halt vorstellen, dass das so, wie darf man das in der Neuzeit nennen? Wurmloch. Ja, so die klassische Vorstellung von einem Wurmloch. Du springst da rein und kommst, weiß ich nicht, in 100 Millionen Lichtjahre Entfernung wieder raus, so auf die Art. Ich mach das! Was? Soll ich einfach nur zusehen? Auf keinen Fall! Wow, das ist echt gut. Ich muss ja sagen, diese Tiere sind nicht so schwer zu bezwingen. Also, welche anderen Verbrechen hat mein Großvater verbrochen? Mal sehen. Er hat Vanaheim verwüstet, Tiere gefoltert, Noah ermordet, Ymir getötet und vieles weitere. Interessant. Und wer hat dir das erzählt? Es waren Freya und Mimir. Oh, also Schwarze Orchidee, danke für dein Following, habe ich dir. Was fit bei dir? Klar. Ich weiß, dass du mir nicht glaubst, aber... Nein. Entweder redest du Blödsinn oder du bist ein Heuchler, weil du ihm hilfst. Konzentrieren wir uns auf die Mission. Lore gereinigt wird von Warhammer-Fans auch immer gescherzt, dass du übers Warp in jede andere Spielwelt kommst, die ansatzweise mit Chaos zum Tun hat, weil die Chaosgötter der Ursprung jeglicher Negativität sind. Okay? Also ich glaube bei dem Riss ganz was anderes. Es ist nur Theorie. Wie gesagt, ich denke, das ist halt das, was man halt vorstellen kann, was es sein könnte. Legolas ist ein Dreck, da gehen wir schnell, der im Infight den Bogen parat hat. Das stimmt allerdings. Flut. Der Legolas ist aber auch kein Gottheit, ne? So wie jetzt. Er hat sich geändert. Vielleicht kann Odin das auch. Ich weiß, es ist schwer zu ertragen, aber du solltest die Wahrheit wissen. Was du damit anfängst, das liegt bei dir. Es geht soweit und wie geht's dir? Das freut mich, dass alles soweit im Reinen ist. Mir geht's gut. Schön, dass du da bist. Und ich hoffe, du hast einen angenehmen Aufenthalt bei uns, ja? Willkommen, willkommen. Ist der Kratos vielleicht so ein Chaosgott geworden? Ja. Was heißt Chaosgott? Das kannst du jetzt auf Warhammer nicht projizieren, aber es könnte natürlich möglich sein, dass der Kratos mittlerweile weit mehr ist als nur der ehemalige griechische Kriegsgott. Weil so gesehen, es ist halt scheiße für ihn, weil überall, wo er hinkommt, bricht halt tatsächlich das Chaos aus. Ja, man siehe nordische Mythologie. Aber ich feiere es halt einfach so, weil die Story immer intenser wird. Ja, sie macht nicht so richtig krasse Sprünge, also erst so richtig, ja, langweilig und wow, leck, voll krass, sondern es baut sich richtig schön langsam auf und das finde ich einfach so geil verzeiht.
Sackgasse. Hier hat die Maske uns hingeschickt? Theorie war für mich, dass der Loki dadurch an Odin an Ragnarök aufhetzt, wenn die Maske wiederhergestellt ist, aber das ist mein Gedanke dazu. Es kann auch sein, dass der List vom Loki ist. Das kann auch durchaus möglich sein, dass er mit dem irgendwas, dass er an Odin im Falle lockt. Durchaus möglich. Was sagt? Gehen wir zurück. Wir finden einen Umweg. Aha, ja gut. Ja, schon mal angenehm, jemand zu hören, der sich ähnlich starken Dialekt hat wie ich mit meinem Schwäbisch. Mehr Dialekte haben einfach mehr gut. Ja? Dialekt ist eine Kultur und die lebe ich auf Twitch vollends aus. Wenn du Dialekt machst, dann bist du bei uns goldrichtig. Wir sind auf dem richtigen Weg. Komm schon, Loki, lass dich nach! Alter, ihr seid so verloren gegen uns, das sag ich, was ist. Haben wir's dann. So, da oben ist jetzt ein großes Loch. Der Loki schaut jetzt mal, wenn's Loki sagt. Hi Loki! Kennen Sie gerade gar nicht aus. Warum? Was du ein Mann im TV meinen Namen? What the fuck? So, wir sind wieder auf quasi, oder was? Vielleicht geht's mit der großen Kiste. True. Ich schaff das. Mhm, klar doch. Wahrscheinlich. Hey, Ja. bei uns ist alles gut, oder? Schätze schon. Vielleicht sind unsere Familien dazu bestimmt, Feinde zu sein. Aber wir nicht. Das glaube ich nicht. Gut. Also jetzt mal ehrlich gesagt, die bricht die halt aber auch auf wie ein Hirschen, gell? So wie der ausschaut. Das ist schon klar, die geht daher. Da geh mal her, Bulle. Da. Ich zeig dir mal, wie das geht. Ja, ist natürlich auch logisch. Sie ist halt, man darf halt nicht vergessen, sie ist die Tochter vom Tor. Das werde ich auch deiner Mutter sagen. Auch wenn sie mir echt Angst macht. Das bedeutet mir viel. Danke. Jetzt müssen wir ein Maskenteil finden. Herabfallender Himmel. Ja, das ist schlecht, wenn der Himmel herabfällt. Oh, das schaut aber zauberhaft aus. Ja. Die scheiß grässene Hafer wie der Loki. Der Haufen schluckt die zusammen. Kann nur Schwäbisch Dialekt sprechen, Hochdeutsch oder Plattdeutsch. Kann ich nicht so sehr. Ich versucht habe, könnte jetzt aber Schwäbisch reden, wie hier auf Bayerisch. Okay, ja, nein, also wie gesagt, du bist, es muss, bei uns herrscht natürlich keine Dialektpflicht, ne? Das ist ja aber hoffentlich sowieso klar. Du kannst Hochdeutsch reden, du kannst Bayerisch reden, du kannst Pfälzisch reden, das ist uns alles völlig egal. Wir haben ja alle derselbe Deppenhaufen, ja, auf gut Deutsch. Wir sitzen alle in einem Boot und von daher, es ist jeder willkommen. Du darfst jetzt sogar Englisch im Chat schreiben, ja, aber Englisch reden du halt nicht. Schnell. Gut zu schießen, das ist schwer. Vielleicht sagst du es mir. Die erste Walküren-Bogenschützin. Abgemacht. Gaulbar! Ich glaube, wenn sie deine Freundin ist, dass sie die Hosen auch hat. Das glaube ich auch.
Mhm. Bleibst bei Schwäbisch, Englisch kannst du es richtig. Ja, dann ist alles zauberhaft. Ach ja, und übrigens, schwarze Orchidee, wundert dich bitte nicht. Das sei speziell. GSC hupst. Genau. Er ist geschubst. Mindestens. Können wir jetzt da durch? Nein, können wir nicht. Jetzt laufen wir. In eine Gruppe Heelläufer. Erledigen wir sie. Wow! Was ist Jetzt war ich verwirrt. Eine Wiedergängerin. Ich halte sie für dich auf. Nein, ich schaff das. Die blöde Sau ist schnell. Oika. Wie aufregend. Oika. Ich bin noch nicht fertig. Ja, das ist das Problem. Sehr. Okay. Und hier geht's auch nicht weiter. Es muss noch einen Weg geben. Augen auf. Jetzt bin ich mir nicht sicher, ob dem Pfeil Ido hingesetzt oder. Sehr gut. Weiter. Nicht alle Fassel aufwachsen, die hätten gern so einen als Regenfassel. Das hättest du mir jetzt eher sagen sollen. Was sagt die Maske? Also, das Signal der Maske ist etwas seltsam mit all diesen Hindernissen. Aber ich glaube, wir sind hier richtig. Du glaubst? Da ist auf alle Fälle mal eine Truhe, das heißt, da müssen wir richtig sein. Wo Truhen haben, gibt's Loot und wo Loot ist, geht's weiter. Das schaut so aus, wie wenn die in die Luft fliegen. Ich bin noch nicht fertig. Ah, gut, dass wir mir von der Ferne drauf wimsen können. Das ist. Warum ein Sixpack, wenn wir Fassel rumgehen? Das hat sich wahrscheinlich der Tor denkt. Warte, hier lang? Klar. Veräppelst du mich etwa? Das hier muss gut laufen. Meine Familie muss sehen, was ich kann. Ich weiß. Geht mir auch so. Okay. Ja, wir werden heute da auf müssen. Wo sind auch sonst? Die Treppen ist ja nicht umsonst durchgemacht worden. Eine Waschbrille ist nicht so gut zum Schlupfen wie ein dick gefülltes Kissen. Da hast du jetzt auch nicht ganz unrecht. Wir müssen wohl hier durch. Lass mich raten, sie schlagt die Tiere ein. Lass mich das übernehmen. Also wenn es um Männer geht, ist mir ein Waschbärbauch auch viel lieber als ein Waschbredel. Mächtig. Siehst du was da drin? Das haben glaube ich, schon von mehreren gehört, tatsächlich. So. Gut. Was immer du getroffen hast, ist durch den Boden gekracht. Gehen wir nachsehen. Also, ich spreche viel von Mutter. Wie ist dein Vater so? Er ist heftig. Als würde er mich in eine Form pressen wollen. Aber ich weiß nicht, ob ich das bin. Uff. Tja, ich weiß genau, wie das ist. Allerdings weiß ich nicht, was ich will.
Ich find's toll, dass du es weißt. Du kriegst es noch hin. So. Da bin ich aber schon ein wenig enttäuscht für, gell? Dein Papa hätte die Tiere rausgerissen, da samt der Angelung. Ach, das ist da durch. Ah, da schon her. Das ist sie da durchgefallen, gell? Ja, genau, der Metzger ist auch schon da, hab ich direkt. Okay, ein ganz großer. Gaulwurf! Mehr davon! Gar nichts machst du. Komm schon, Loki, lass dich nicht! Tier Atros! Loki, pass auf! Hab ich gesagt, Mülltonne auf oder warum machst du deinen Mund auf? Der Rausch! Lässt er jemals nach? Nein, tut er nicht. Mutter wird echt Probleme haben, mich nach all dem in Asgard zu halten. Aber wenigstens sind sie zauberhaft und lassen einen Loot fallen. Das muss man einer gut halten. Mülltonne auf oder warum machst du deinen Mund auf? Der wird notiert. Oder noch nicht kennt, der Angel. Du hast der Kisten immer gleich dabei und ich wiege nur 46 Kilo und essen tue ich, wenn man. Ja, nur 46 Kilo, wie groß bist denn du? 1,50 oder was? Also, kein Angriff, um Gottes Willen. Wo lang? Die Maske hat vorhin gerade ausgesagt. Loki ist gerade rausmarschiert. Würde mich nicht wundern, wenn er jetzt den Nachbarskatzen verprügelt. Aber natürlich. Wenn's noch und sowas hörst, dann darf ich mal schauen. Vielleicht wollen sie die Leute draußen halten. 1,60, da war ich gar nicht so weit weg. Wichterli, grüß dich. Bestimmt anders vorbei. Nein, ist fit bei dir. Ey, sag schon, das ist ein reiner Irrgarten, oder? Okay. Sie schaut da um mich. Müssen wir retour? Oder übersehen wir? Da ist mehr Klingstein. Du weißt, was zu tun ist. Ah! Sehr gut. Passt alles bei dir? Sehr schön, das freut mich zum Hören. Ich hoffe, du hast einen angenehmen Sonntag. Bei mir passt alles. Streit mit Mutter riss ich aus und sah sie trainieren. Irgendwie hatte jede ihrer Bewegungen ein genaues Ziel. Als wüssten sie genau, wie sie sein müssen. Und in dem Moment wusste ich es auch. Also, wohin jetzt? Ja, immer der Nosen noch. Außer wir schauen auf Zeiten, wir werden da rein müssen. Ey, du, kannst du mal... Wir müssen wohl hier durch. Du hast Lastwagen ziehen auf DSF, mach du mal. Super, sehr gut. Da klemmt was. Sei still, es ist blockiert. Ich schau mal nach, aber ich will den Rest hören. Abgemacht. Nicht Gib schlecht. ihm! Ich weiß. Oh, da oben ist eine Truhe, ich hab's ganz genau gesehen. Soll ich? Wie gesagt, die Walküren kämpfen zu sehen. So viel Kraft und Stil, ohne Kompromiss. Mit klar. Zum ersten Mal sah ich meinen Weg vor mir. Ganz deutlich.
Leider müssen Riesen der Prophezeiung folgen. Wen kümmert's? Finde deinen eigenen Weg, so wie wir es hier machen. Da hat's nicht unrecht. Okay, was auch immer das ist, ein goldener Anker oder was, mitnehmen. Ja, der steigt im Wert. Man muss ja der Inflation auch ein wenig entgegenwirken. Aha, da ist die Truhe, sehr gut. So, bei See. Und da ist wahrscheinlich auch wieder irgendwo so ein... Ah ja, okay, da muss... Hey du, Braut, machen Sie mal. Zur Seite, Hänfling. Ja, gescheißen erst. Die hier klemmt auch. Aber sie lockert sich schon. Pressen! Hat schon mal geholfen, habe ich gehört. Zieh an! Ja, ich sag gar nicht, wo ich da hinschießen soll. Ich spüre es. Sie bewegt sich wirklich. Ja, dann zieh halt einmal! Oder druck, wie auch immer, such das aus. Ah! Sollte ich... Hätten wir es vielleicht noch ein wenig drucken lassen sollen. Immer schon nicht. Legen wir los! Ich bin noch nicht fertig! Nicht schlecht. Wir sind ein gutes Team. Ja, langsam wie mit Atreus auch richtig comfy mit dem Schwert, das wo da rumreißt. Wie viel Kilo druckt der so? Alle Kilos druckt der. Wenn wir an der blöden Kiste vorbeikämen. Wir müssten wohl da durch. Ist aber versperrt. Okay, ich sag schon, wir müssen auf alle Fälle tot ist. Ich könnte sie bewegen. Aha, kommst du jetzt hoch? Ah, ja, so, das macht Sinn. Das macht Sinn. Versuch die Kiste auf der anderen Seite irgendwie abzuschneiden. Ich warte hier. Ich Aha, komme da da nicht haben so wir- elegant drauf wie du. Da haben wir die Ketten da oben, damit auch nichts passiert. Ingrid, war ich zu grob wegen ihres Großvaters? Sie sollte die Wahrheit wissen, oder? Also jetzt redet er wieder mit dem schätze Schwert. ich auch. Hey, sprichst du mit mir? Nein. Ich spreche mit Ingrid. Aha. Tja, ich warte. Die Reaktion, aha. Okay, du brauchst einen Psychologen. Merke schon. Zorn des Wolfes. Wo das ist. Auch nicht schlecht. Mal sehen. Von wo aus kann ich die Kiste besser sehen? Geschafft! War zwar aus, wenn nicht. Zurück. Boah, leck. Hey, Blöde was ist denn da Funzel. los? Geht's dir gut? Ich schaff's schon. Sehr gut, Loki. Mach sie platt.
Alter, die Quaistrahl, das ist unfair. Okay, nice. Der Moment, wenn man mit seinem Schwert redet, Charlie Harper 40 plus. Gut, der Weg ist frei. Los geht's. Wow, die Maske dreht durch. Wir sind fast da. Oh, schon wieder Truhe? Sehr gut. Also Loot sporen's fein nicht in Helheim, gell? Was war das? Guck mich nicht an. Du warst doch schon mal hier. Vermutlich nicht. Klingt aber nicht nach nichts. Na, das war nicht, definitiv nichts, ja? Das war aber mehr wie nichts. Oh, das hört sich noch was ganz was Großes an, wenn du mich fragst. Aha. Mein Hunger? Also, stimmt, mein Bauch kann es ja tatsächlich, ja. Aber der ist nicht so groß. Yep. Wir müssen hier weg. Aber die Maske. Wir sind so nah dran. Leck! Ich glaube, der ist nicht gefährlich. Sehen wir hier gerade dasselbe? Vielleicht ist er aus gutem... Wait a minute! Ich kann fühlen, was er fühlt. Er ist so ein Riesending. Er will einfach nur frei sein. Das Teil muss hinter ihm sein. Vertrau mir. Moment einmal. Nein, das ist nicht der Riesenvogel. Ist das im Bereich des Möglichen, dass das der Fenrir ist? Weil da hat doch der Mimir ziemlich am Anfang vom Spiel hat er doch einmal erklärt, wo der Mimir hinkommt. Wo der Fenrir hinkommt. Und er hat, glaube ich, gesagt, er kommt nach Helheim, aber er bleibt nicht in Helheim, sondern nimmt da irgendwie nur, weiß ich nicht, der wächst da irgendwie weiter oder so. Das würde Sinn machen, dass das jetzt eventuell Fenrir ist. Ist der Wolf nicht das Kind vom Loki? In der richtigen also in der realen Mythologie, ja, ist der Fenrir, glaube ich, das Kind vom Loki. Ja, das passt aber da jetzt natürlich nicht ins Spiel, das ist hoffentlich auch klar. Was? Knipperheller Knipperhellier Anlegestelle, okay. Gut. Zuerst das Schloss, das nicht in der Nähe der Zähne ist. Das ist aber ein großer Flauschnädel. Wenn's Fried nur anfängst, die Viecher wachsen schnell. Machen wir das jetzt oder nicht? Na los. Du bist die mit der Meerenkraft. Frag doch mich nicht. Loki, was ist denn? Kriegst du Panik? Ah, der ist schon verdammt groß. Haben wir mehr Wolfsfans im Chat? Wer findet Wölfe cool? Der hat Blut ums Maul. Das ist. Stimmt, der Detailgrad. Können wir uns einmal drüber unterhalten, wie geil die Haare, also das Fell ausschaut? Alter, durch den, seine Nose ist so groß, da kannst du Kopfhörer reinkriechen. Wenn's nicht gerade so riesig hat, der hat blutige Pfoten. Ja, was soll man jetzt? Soll man den freilegen oder was? Ja, scheinbar. Behalten auf den Namen Purzeltaufen. Da perfekt passt zu so einem Riesenviech. Na also. Schläft tief und fest. Auf zum nächsten. Das wundert mich, dass der das nicht mitkriegt. Ich darf ihn Fluffy nennen. Ist er wahrscheinlich der Hüter von der Masken. Oder er ist ein Teil von der Masken. Oh, Sitz! Anscheinend war noch einer unter seinem Fuß.
Ah, der hat sich extra freiwillig weggetraut, okay. Schon geil. Und dich bei was auch immer du da tust erwischt, sind wir tot. Wie viel ist er gut? Wow! Achtung! Gern geschehen, räudiger Köter. Sehen wir in der Kammer von ihm nach. Okay. Ich hätte jetzt eigentlich damit gerechnet, dass der jetzt zündig wird und uns zerfleischen mehr, aber nicht mehr. Der geht auf Nachbarschaft, der sucht jetzt Katz von der... Nein, das sag ich jetzt nicht, das war gemein. Der sucht jetzt, der jagt jetzt Katzen. Sag mir, dass es unten im Wasser ist oder so. Da ist... Wie? Sie reagiert nicht mehr. Das ist noch nie passiert. Du sagtest, ich soll dir vertrauen. Und wir haben dieses Ding befreit. Großvater bringt mich um. Wir müssen hier weg. Komm schon. Ich sag grad, der Wolf ist Teil der Masken, 100%ig. Kathi, servus, grüß dich. Warte! Vielleicht haben wir es übersehen. Vielleicht ist es hier irgendwo. Thrud! Alles wird gut. Wie kannst du das sagen? Ich hätte nicht auf dich hören sollen. Wenn ich einen Fehler gemacht habe, bringe ich es in Ordnung. Ich finde das Teil. Ich hab so das Gefühl, dass der Wolf gerade komplett Helheims liegt. Und ich hab immer nur das Gefühl, dass der Wolf der Fenrir ist. Da ein Kratzer. Du unfassbar unfähiger Volltrottel! Du weißt, dass das Ding Löcher zwischen den Welten reißt, ja? Tja, ich hätte wohl auch nichts anderes erwarten dürfen. Von einem Halbblut. Nenn mich nicht Au. Ich werde dich nennen, wie es mir gefällt, Kleiner. Lass ihn in Ruhe. Es war ein Fehler. Nein! Der Fehler war, dich glauben zu lassen, dass du schon bereit wärst. Du hast ihm geholfen, oder? Auf wessen Seite stehst du überhaupt, Püppchen? Find es doch heraus. Oh. Und was willst du jetzt genau unternehmen? Weißt du, jeder hier nimmt Rücksicht auf dich, denn sie fürchten sich vor deinem Vater. Doch ich nicht. Dieser fette, betrunkene, nutzlose Versager! Hey! Nochmal! Ja, die Dummheit fällt nicht sehr weit vom Stamm. Na, dann mal los. Versuch dein Bestes. Du hast noch viel zu lernen, Kleine. Als erstes, wer deine Familie ist. Und wer eben nicht. Warte nur, bis ich eine Walküre bin. Oh. Du glaubst tatsächlich, der Allvater würde dir das erlauben? Bitte, lass doch dieses kleine Wiesel nicht deine Wahnvorstellungen noch unterstützen. Es reicht! So knapp. Stopp! Er will dich nur wütend machen. Ja? Das hat er. Wow! Ihr Kinder seid ermüdend. Seid ihr jetzt fertig mit eurem kleinen Trotzanfall? Dann sollten wir gehen. Ich kann es nämlich kaum erwarten, wie ihr diesen Riesenschlamassel dem Allvater erklärt. Oh, das wird einfach großartig. Hugen! Okay, wir haben wir da jetzt fertig, oder was? So stellen wir teilweise asoziale Einzelkinder vor. Santa Monica, please, lasst dem, wie ich vorher schon angemerkt habe, einen grausigen Tod sterben. Nicht hier, vielleicht im Arbeitszimmer. Oh Mann, der wird durchdrehen. Vater wird mir helfen. Nachdem der Allvater ihn mit eingezogenem Schwanz weggeschickt hat? Wohl kaum. Und du, Loki von den Jötnar.
Deine Inkompetenz verfolgt mich. Sie hält mich nachts wach. Wenn du meinst? Nein, im Ernst. Ich finde die Nuancen und Abstufungen deiner Unfähigkeit fast schon rührend. Wenn wir deine Nutzlosigkeit als Brennstoff nutzen könnten, könnten wir die ganze Stadt beheizen. Gut, ich bin schuld. Aber lass sie da raus. Ich brauche deine Hilfe nicht. Verzeih. Spar dir Irgendwie glaube ich, dass das der Plan war vom Odin, dass der Wolf freikommt. Wir haben viel zu besprechen. Loki, ich komme zu dir, wenn ich hier fertig bin. Dauert nicht lang. Na gut. Meine Mission verlief recht gut, Alfata. Der besprochene Gegner... Zweimal in der Store, erst in der Store und er geht jeden auf den Sack. Er ist halt einfach irgendwie so vergleichbar mit dem Hermes aus God of War 3. Das war genauso ein Ekelpaket und der ist halt, ne, Alles dann war gut, bis du aufgetaucht bist. Ich Hops mach's Nummer wieder one. gut. Ich schwöre. Schauen wir mal, was Bizi zum Sagen hat. Ich will jetzt nicht reden. Na gut, dann können wir eins... ist wurscht, okay. Irgendwie glaube ich aber trotzdem, dass das der Plan war. Und dann hat er Hermes aus die Schuhe gehauen. Ein bisschen. Ich hab's verbockt. In solchen Momenten fehlt mir zu Hause. Ingrid, bist du ein Zuhause, bevor du herkamst? Jemand, der sich um dich gekümmert hat? Das klingt wie ein Ja. Vielleicht kann ich dir helfen, sie zu finden. Ohne es zu vermasseln. Na, klingt das gut? Oh, jetzt haben wir Audienz. Jetzt haben wir Audienz. Jetzt bin ich gespannt, was da jetzt Phase wird. Darf ich reinkommen? Ich habe gehört, was Heimdall gesagt hat. Ich würde es gern von dir hören. Was war los? Es war nicht da. Ich lag falsch. Tja, wir alle machen Fehler, Junge. Doch Garm befreien, das war ein großer. Chaos breitet sich bereits in den anderen Welten aus. Wir sind sicher, hier in Asgard. Doch überall sonst? Ich glaube, ich will jetzt nach Hause. Na schön. Ja, glaube ich. Ich habe dir schon gesagt, du bist kein Gefangener hier. Du entscheidest. Geh, denke nach. Sicher kommst du wieder. Doch bevor du gehst, brauche ich die Maske zurück. Nicht, dass ich dir nicht trauen würde. Du verstehst. Es ist eine Gesellschaft. Oh, und Ingrid? Bitte, ich muss gehen. Na. Und Loki, wenn du dich bereit fühlst, unsere Arbeit hier wieder fortzuführen, dann wird dich Hugin in deinem alten Haus erwarten. Du lagst falsch, aber dennoch bist du hier weiterhin willkommen. Oh, jetzt bin ich dann gespannt. Und sag Hallo zu Mimir von mir. Dass ich mal so froh sein würde, zurück zu sein. Wenn du bleibst, musst du vielleicht eine Weile warten. Das glaube ich ist dem Vogel relativ egal. Aber ich sage jetzt mal, es wirkt halt irgendwie gerade so. Wie heißt der Wolf? Garn oder Garm? Ich weiß nicht. Weil er gesagt hat, Chaos, also der Odin sagt, Chaos breitet sich in den anderen Welten aus. Ist das vielleicht schon ein Teil von Ragnarök? Ne? Dass der Wolf halt einfach dass der Wolf halt einfach Chaos stiftet, durch das, dass der halt irgendwie die Welten einreißt, wie auch immer.
oder die Dimensionen einreißt, ich weiß jetzt nicht genau, wie ich sagen soll, der Loki hat ihn befreit. Loki ist Gott des Chaos und der Zwietracht. Erkennen wir da irgendwie einen Zusammenhang. Vielleicht. Ne? So, die viel wichtigere Sache ist jetzt halt, wie reagiert der Vater jetzt? Also, der Kratos, ne? Natürlich. Silver! Übertrieben! Silver! Ich sollte schnell zum mystischen Tor. Ich sage, er haut am straight an den Button. Das tat wahrscheinlich jetzt. Wie konnte ich es so vermasseln? Das taten wahrscheinlich jetzt viele Väter meinen. Ja, aber ich glaube tatsächlich eher, dass er froh ist, dass er wieder da ist. Ich glaube, dass er nicht einmal was tut. Er wird einen Schatz zur Rede stellen. Aber Also ich glaube, dass er nicht einmal wirklich was tut. Diesmal laufe ich nicht weg. Gut. Fast zu Hause. Es ist gut. Alles wird gut. Die Frage ist ja jetzt eher, wie viel Zeit ist da jetzt vergangen? Nein, nein, nein. Du bist es, warte. Du bist es. Schütz dich selbst! Kleiner, kommst wie gerufen. Dritte Mal was. Okay, du eskaliert's. Wo ist der Kratos? Großvater! Der versucht dich zu finden. Kann das warten? Wir werden hier angegriffen. Es nimmt kein Ende. Ich muss den Weltenriss schließen. Atreus, halt sie mir vom Leib! Das wäre noch mehr. Schütz dich selbst! Au! Wer hat uns so. Brauche mehr Kraft! Atreus! Hilf mir mit dem Zauber! Ich leite dich an! Erst einmal den Kopf beißen, damit ja auch nichts passiert. Sag mir wann! Lysa Riva. Lysa Riva. Lysa Riva. Ja, aber klar, dass er jetzt kommt. Vater! Hoch mit dir. Hilf Freya. Ich werde sie ablenken. Oh yeah, baby! Lysa Riva. Die Hälfte Einschuhe. Wie viele hast du von denen? Lysa Riva. Riva. Aber Rotschi, zack, der Bursch da. Hinter dir! Blut?
Harte Türe, mal kein Suppen. Vorbei. Trotz deiner Untätigkeit. Wo ist Atreus? Atreus? Hat der Ausreißer all das hier mitgebracht? Jetzt halt still. Ich sag doch, das ist nichts. Oh, du blutest. Heul nicht so rum. Was schon, Angel, merci dir für den Dank. Nur einen guten. Wie nenne ich dich? Atreus. Was ist passiert? Ich bin schuld. Die Hehlläufer sind überall. Überall. Das ist nicht deine Schuld. Doch ist es. Da war ein Wolf in Hehl. Er war in Ketten und ich hab ihn befreit. Ich dachte, wenn... Garm! Ach, verdammt, Junge! Garm ist frei! Garm? Garm wurde befreit? Das ist Wahnsinn, aber doch nicht von dir, Kleiner. Wenn der Hund von Hehl frei ist, zerstört er das Gefüge der Welten. Hehlläufer sind erst der Anfang. Wie konntest du nur? Ja, das einen Fehler zu nennen, wäre noch untertrieben. Was trieb dich zu so einer Tat? Ist das Lokis Werk? Genug. Lasst ihn. Atreus hat einen Fehler gemacht. Wir werden ihn gemeinsam beheben. Toll. Wenn es euch nichts ausmacht, bleibe ich hier. Ich hab die Nase voll von Helheim. Das Gesicht. Are you serious? Ein Problem. Ich kenne keinen Weg zurück nach Helheim. Frag mal das Eichhörnchen. Ich muss sofort mit euch sprechen. Auf der Stelle. Spartanische Methoden. Ah ja. Ja, nice. Also die Story unfassbar geil gemacht. Das Spiel macht so unfassbar Bock. Und einfach, man ist so richtig hungrig zum Erfahren, wie es einfach weitergeht. Das Spiel ist so fucking geil gemacht, dass es wirklich nicht mehr beschreiben kann eigentlich momentan. Hört jetzt vielleicht ein bisschen übertrieben an, aber Wir müssen wirklich reden. Hut ab, Santa Monica. Kratos zeigt Vatergefühle. So ziemlich das erste Mal in der ganzen Spielereihe. Herrschaften, entschuldigt meinen schroffen Ton. Aber was zurzeit in Helheim passiert, ist vollkommen inakzeptabel. Ich muss darauf bestehen, dass ihr sofort etwas dagegen unternehmt. Ja, wir haben ja schon. Bitte dich, kehre sofort nach Helheim zurück und mach das, was du getan hast, rückgängig. Ja, haben wir schon dabei, Obi-Hörnchen. Kriegen wir hin. Und bitte, vermasselt es nicht. Willst du mich nicht, naja, zurechtweisen? Nein. Ich bin erleichtert, dass du sicher bist. Na gut. Wow. Vielleicht sollte ich öfter weglaufen. Atreus. Nur Spaß. Tut mir leid. Wo hast du denn den neuen Speer her? Brock hat ihn gemacht. Aus Brödnir. Was ist das? Ein Ring. Was hat es mit ihm auf sich? Ich weiß es nicht. Du warst nicht da, um zu fragen. Ja, oder wenn er was versammt, der Atreus. Oder Loki. Oder wie auch immer. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty.
Atreus. Das war kein Orkkatzenschwarf, das war ein Wolfsschwarf. Die tun ihm nicht weh, ja? Eine verzweifelte Kreatur kann die gefährlichste sein. Ich weiß. Ja, da haben wir wieder einen Vogel und den Vogel werden wir gleich einmal ganz dezent nach unten holen. Flugbahn anschauen, das schaut mir gut an. Na los, wir müssen rüber, bevor er noch mehr Weltenrisse öffnet. Ha! Sag noch mal einer, ich hab kein Aim. Oh, Windkräfte? Toll! Servus Manuel! Alles fit? Wollte Odin, dass du die Kreatur befreist? Was? Nein! Warum? Arbeitest du nicht für ihn? Das ist nicht, wie du denkst. Was er auch verspricht. Man kann ihm nicht trauen. Tue ich nicht. Aber er hat etwas, das ich brauche. Es ist schwer zu erklären. Alles gut, sehr schön. Hört mir gern. Schön, dass du bist. Angenehmen Sonntag. Vorsicht, links! Oder eher. Keine Sorge, du bist nicht verpflichtet, bayerisch zu reden bei uns. Oder zu schreiben. Haben wir vorher schon gehört. Darfst du reden, wie du willst. Wir müssen da hoch. Aber das Eis ist im Weg. Ich erledige das. Brudi? Achso, da muss man. Ah! Das klappt nicht. Das sehe ich. Vielleicht ein anderer Winkel. Ist etwas nicht getroffen? Ach, weil. Ach so! Okay. Lul? Ist man nicht? Nein, ist man natürlich nicht. Wart's ja aus. Der Wind deiner Flügel. Ach, weil da noch ein Dritz ist, deswegen, okay. Weiter. Ja, natürlich! Du kommst klar? Ja, natürlich! Alter, der Wolf, das war der erste richtig große Bosskampf in dem Spiel. Du sagtest, es sei schwer zu erklären. Warum? Du musst mir einfach vertrauen. Ich weiß, dass es zu viel verlangt. Aber kannst du vielleicht... Was hat er, das du brauchst? Warum sagst du es mir nicht? Es ist kompliziert. Was ist mit dir? Warum hast du eine neue Waffe? Ich dachte, du wolltest keinen Krieg. Will ich nicht. Aber... Es ist kompliziert? Vor allem, ich verstehe mit ihm jetzt nicht, warum verzeiht das ihm denn jetzt nicht einfach? Es ist doch schon genügend passiert, um jetzt einfach mal auszumreden, was los ist. Verstehe jetzt einen Atreus nicht. Geheimnisse. Manchmal ist es der einzige Weg, um seine Lieben zu schützen. Und sorge dich nicht wegen Odin. Ich gehe nicht zurück. Das ist gut zu wissen. Ein Weltenriss. Ram war fleißig. Ich glaube, ich weiß, wie Freya einen verschloss. Wenn's geht, haltet die Feinde fern. Mache ich. Sag, wenn du bereit bist. Ich bin bereit. Wenn wir diesen Heerläufern da folgen, finden wir bestimmt Garm. Leiter! Riva!
Ah, der Speer ist eine so geisteskranke Waffe. Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Fast geschafft! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Au! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Riva! Leister! Ich bin nicht der Einzige dort. Halten wir weiter die Augen offen. Können wir die jetzt so? Okay, nice. Ich bin dein Vater. Ich helfe immer. Solange ich kann. Tja, das ist gut zu wissen. Erzähl. Was hast du in Asgard gemacht? Ich habe Dinge für Odin übersetzt. Ich habe diese Maske gefunden, mit der ein magischer Riss verbunden ist. Das ist alles irgendwie... kompliziert. Ja, aber ich habe Leute meine Irgendwie ist doch alles kompliziert in der Welt. gefunden. Ich hoffe, wir sind noch Freunde. Schmatzer, der hat die ganze Zeit seine Attacken mit, nervt er gar nicht. Das ist irgendwie so ein Zauberspruch, um das Portal zum Schließen. So, was haben wir jetzt da? Wenn die Fähigkeitenanzeige für Permafrost komplett aufgeladen ist, führen Axtreffer zu einer Wiederherstellung der Gesundheit, aber der erlittene Schaden erhöht sich. Ah, unflauschig. Muss nicht schlecht sein. Das schadet dem Urteilsvermögen. Vielleicht, aber ich habe die Einsamkeit satt. Atreus. Finden wir raus, wie dieses Tor funktioniert, ja? Also eigentlich müsste die aus Reich der Toten auch mittlerweile schon tot sein, so oft wie wir mir schon da waren. Rad blockiert, wenn das Tor oben ist. Warte mal, da war Arsch. Okay, warte mal. Nein, ich brauch. Das brauchen wir. Was meinst du? Ach so. Was mit den neuen Pfeilen? Die verketteten Elemente. Warte mal. Ich glaube, wir brauchen mehr als ein Siegel. Okay. Volker! Wir müssen die Einfrierfähigkeit um das Tor bringen. Vielleicht geht es mit den neuen Pfeilen. Ach so, ins Tor eine. Offenbar richten Siegelpfeile hier nichts aus. Ich hasse die Pfeilrätsel.
What the fuck? Was will er? Werfen Sie die Axt auf verbundene Siegel, um Frost zu übertragen. Und Objekte in der Nähe einzufrieren. Die Pfeile bringen da wohl nicht. Wie geht es mit den neuen Pfeilen? Die verketten Elemente. Okay. Troika. Ich check's nicht. Buff, danke dir für den Rage. Oh. Wie war eigentlich der Stream? Willkommen, Ole. Rias Eichgemeinde Euskuat. Wie geht es mit den neuen Pfeilen? Die verketten Elemente. Na, warte mal. Helena, danke dir für deinen Resub im 7. Monat. Willkommen weiterhin in der Basis und viel Spaß mit dem Emotes. Habitäre. Alles fit bei dir? Mach erst das Tor auf, sonst bringt's ja nichts. Also die Pfeil, also seid's mir die beste. Die Pfeilrätsel, das ist mein persönlicher Endgegner. Ja gut, aber das muss unten bleiben. Vielleicht geht es mit den neuen Pfeilen. Die verketten Elemente. Troika. Ja. Und der Mike wurde jetzt griechisch essen. Es sei ihm vergönnt. Bolzen. Wir müssen es nochmal einfrieren. Ich komme zu dir zurück. Troika. Ja. Ja, okay, das ist, wie gesagt, Pfeilrätsel, absolute Endgegner. Haben wir jetzt einen Bichler überlesen? Achso, du willst einen wollte ich gerade sagen, du willst einen Highlander tingen. Sein Schutz! Alles gut, Bichler. Wir haben also quasi die Wifi hat sich versehentlich verpinkt. Zu einfach. Alles gut. Da ist der! Siehst du das? Er reißt die ganze Welt in Stücke. Sauber! Hinter dir! Hoppala. So kann man es leider auslucken. Ja. Los, wir müssen ihn aufhalten. Ja, jetzt mal ganz ruhig. Wir werden es noch früh nur mit dem zum Dorn kriegen. Hab ich so im Gefühl. In der Säule ist eine Mulde, in die dein Schwert passen könnte. Aber nur mit einem besseren Winkel. Akupunktur Kratos Art. Das ist die beste. Da tut er nichts mehr wieder hinterher. Wo bist du, Obi? Möchte ja meiner.
Hey, aber für was ist jetzt das dann da? Ob sich der Gramm so einfach einfangen lässt, glaube ich nicht. Ich glaube, der wird sich hier bei uns nicht kampflos ergeben. Das hab ich ganz tief im Gespür. Ah so, okay, jetzt weiß ich auch bewusst, dass der Weg da unter ist. Okay, ja, das habe ich jetzt nicht gleich gesehen. Moment. Wer grunzt denn da schon wieder so saublöd? Sein Schutz! Überhaupt. Ey, wie Herpes hat's hier, ohne Scheiß. Kommt so weit zu den unpassendsten Momente. Meinst du, ob der unflauschig ist? Halt dein Futzen da drum. Zupf die. Au! Wer? Wo? Du dahinter. Du gehst her. Ist schon irgendwie geil, dass du da von der Ferne einfach drauf wemsen kannst. Nice. Da sowieso immer das Gegenteil passiert von dem, was ich glaube, was passiert, sage ich das einfach mal ja. Oh, wir haben einen schweren Runenangriff. Wir haben sogar schon 2 schwere Runenangriffe. Okay, den kennen wir aus der... Oh, da finde ich den cooler, auf jeden Fall. Gut, den haben wir aber tatsächlich noch nicht für... Ah, doch, haben wir tatsächlich... Hä, wann haben wir denn das gekriegt? Weiß ich gar nicht mehr. Ah, da haben wir auch schon... What the fuck, wann haben wir mir das ganze Zeug alles gekriegt? Hab ich gar nicht mitgekriegt. Ja, der Wolf ist leicht unflauschig. Atreus, ich will nicht, dass du dich einsam fühlst. Aber deine Entscheidung, nach Asgard zu gehen, hilf mir, sie zu verstehen. Odin will Ragnarök nicht. Ich weiß, ihm ist nicht zu trauen. Aber ich brauchte seine Hilfe. Ich kann Ragnarök auch nicht zulassen. Ich hätte dir geholfen. Das ist gerade so ein bisschen... Das ist gerade so ein bisschen ganz... Das hat gerade so ein ganz komisches Gefühl, weil man halt, so wie ich und viele andere von NK God of War einfach von der Pike auf kennt. Der Kratos war nie die mitfühlende Figur. Das ist gerade, ja, so eine Art Kulturschock, wenn man so will. Halt! Er ist hier! Der Kratos war nie emotional. Nie. Ist gut! Ist gut! Ist schon gut! Alles gut! Ganz ruhig! Ruhig. Warte, wir wollen nur... Ja, war klar, dass sie der nicht so einfach fangen lässt. Au! Oi, da macht der Fisch an.
Jawohl, oben mit dem Ressel. Sehr gut. Na los, hier kommen wir durch. Ja, gerade das war immer du hast mich hier angeschaut, jetzt muss ich die leider mit deiner eigenen Wirbelsäule beschreiben. Ja, so ungefähr. Das stimmt. Okay, wo müssen wir... Ah, da. So anders ist das gewesen früher, ja. Der hat der Bandscheiben rausgerissen und hat dich erschlagen damit. Wenn Ragnarök wirklich vermeiden will, sind wir uns einig. Ja, wozu stand der Speer? Schutz. Hast du keine anderen Waffen? Was machen die denn hier? Sie sind tot. Oh, ja. Ui, ja, was geht mit ihm? Moment. Au! Alter! Alter, chill! Ui! Die machen ganz schön viel Schaden, die Burschen. Ah, Moment einmal. Da müssen wir schauen. Arschloch. Gibt's ja wirklich nichts. Ein Springer. Ich hasse es, gegen die zu kämpfen, wenn sie leben. Au! Ja, okay, dem sein Pattern ist ein wenig weird. Okay. Ist die Axt auf das leuchtende Ding? Okay, warum blockt ein roten Angriff, ist die Frage. Ich glaube, der ist hier. Wir müssen jetzt doch kennen, dass in der Ecke doch kein Loot ist. Ja, ja, das ist der typische Soul-Spieler-Bait. Jetzt bist du dran. Wir sind nicht gleich. Ich
bin der Vater. Du weichst der Frage aus. Okay, ja. Da hinten müssen wir wieder etwas eingefrieren. So, da können wir aber jetzt einfach so einfach nicht hin. Jetzt pass auf, kann ich da? Da kann ich auch meine Ochsen nicht reinwerfen. Okay. Ja, wollen wir schauen. Ich glaube, meine Pfeile halten im Holz da oben. True, true, true. Ui. Warte mal, komm mal. Okay, ja. Wenn ich jetzt, dann muss ich jetzt quasi zuerst eisen, oder? Vielleicht klappt es mit mehreren Siegeln. Okay, ich muss erst... Oika. Pfeile bringen da wohl nichts. Warte mal, wenn ich da jetzt... Ah, okay, so kann's gehen. Dann los. Okay. Ja, das ist ja gerade noch gegangen. Nice. Wir sind nah dran. Aber du bringst die nicht um. Ja? Ich verspreche nichts, aber ich versuche die Bestie nicht zu töten. Das hätte es beim Kratos auch nie gegeben. Beim Kratos hat es nur gegeben. Stellst du in meinen Weg, dann ramme die auf Zeiten. Ja, das war klar, dass sehr lebendig jetzt. Hinter dir! Alter, was ist denn mit denen verkehrt? Aha, so der muss ein wenig leichter. Ja, man sollte Eisgegner auch mit einer Feuerwaffe bekämpfen. Schwer hinein? Ah, geht aber nicht von dem Winkel aus. Hat das Konsequenzen, wenn Garm stirbt? Das weiß ich nicht. Aber das werden wir erfahren. Ich glaube aber persönlich auch nicht, dass er stirbt. Ich kann mir das nicht vorstellen. Müssen wir da hinten? Wir müssen da hinten, glaube ich, oder? Nehmen wir uns auf alle Fälle erstmal den Loot mit. Sehr gut, da ist unser verdienter Loot. Stoß der 1000 Soldaten. Ja, das schaut massiver aus. Wie ist der Plan? Ich
gehe eher Schritt für Schritt vor. Du sprichst aber nicht von Garm. Du kannst Odin nicht überlisten. Bis jetzt klappt es. Wirklich. Alter, das schaut so geil gemacht aus. Was Hut ab. jetzt? Ich versuche ihn zu zähmen. Zähmen. Ja, ich habe schon Wölfe gezähmt. Ja, so tun wir uns gegen die auch gleich leichter. So tun wir uns gegen die Hamperer auch gleich leichter. Alter, die Chaosklingen brennen jetzt. Alter, wie geil ist denn das? Aber wie? Gut, ich lenke Garm ab. Du frischst mit der Axt deine Ketten ein, damit er nicht davonläuft und sie einhält. Zu gefährlich. Das ist ein guter Plan. Los! Warte! Sturm Graz, danke für der Following. Oh, ich tippe mal, du kommst aus Graz. Und frag mich nicht, wie ich drauf komme. Habe die Ehre. Da musst du dir eingefrieren. Aber was soll ich eingefrieren? Ich verstehe die Frage nicht. Ach, das. Hey, packen Sie das Kettenglied bevor... Was? Was? Ach doch. Atreus, los! Boah, leck, das eskaliert schon wieder. Ja, das war mir schon klar. Der lässt sich nicht so einfach fangen. Ist gut? Wir sind fast... Deine Verwandlung. Hat Odin dich gelehrt, sie zu kontrollieren? Nein. Wir verlassen uns nicht auf sein Wissen. Nächstes Mal machen wir es auf meine Art. Jawohl. Meisterball. Ja? Schick mir mal einen um, Jassi. Schick mir mal einen um, dann fangen wir mit Meisterball. So, jetzt kann man wenigstens wieder einen Zentralschlüssel dabei. Da. Zentralschlüssel Kratos regelt. Der kriegt alle Türen auf. Medio war Mona, gell? Warum ging das nicht? Du hast das nicht absichtlich vermasselt, oder? Und wer hat hier kein Vertrauen? Tut mir leid, ich war ungerecht. Aber ich dachte, es klappt. Geduld. Wir finden einen Weg. Der braucht 2 Meisterball. Der Wolf ist das erste Pokémon, was aus einem Meisterball ausbrechen kann. Wir müssen hoch auf den Vorsprung. Aber wie? Es gibt immer einen Weg. Mhm, wir müssen da irgendwie von der Seite durch hinschauen. Siehst du? Oh, daran habe ich gar nicht gedacht. Die Lösung ist nicht immer offensichtlich. Nice. Ja, natürlich, doch Glubschi sind auch wieder am Start. Achtung, über dir! Ja, ich sag schon, Brudi.
Woher luchten da so saublöd? Über dir! Vorsicht! Oh. Ja, die komischen Augenviecher da, die Nachtmare, meine hast du, die haben garstig. Das ist das, was du glaubst. Aber könnten wir nicht? Wir haben die Macht, den Schaden durch diese Kreatur einzudämmen. Wir nutzen sie. Na gut. Aber wenigstens haben wir ein bisschen eine Heilung gekriegt, das ist ja auch schon mal etwas. Da hat mich jetzt mal interessieren, was der Herbert sagen darf, wenn er da war. Weil er hat gestern gemeint, er stirbt in einer durch. Weil Gegner scheinbar, also Gegner haben definitiv stärker geworden mittlerweile. Das auf jeden Fall. Steckt der jetzt fest, oder was? Das war's ja jetzt. Ja, mir auf Kratos laut, schneid mir am Nosen runter. Ja, das war der letzte Leichtsinnsfehler. Okay, Freunde, der erste massive Bosskampf. Wow. Alter, wie sollst du den angreifen? Wir müssen uns nicht bekämpfen. Das sagt er aber anders. Pass auf die Ketten auf! Wow! Deine Kette steckt im Boden fest. Schnell, greif zu! Mist! Gut, dann warten wir auf die nächste Gelegenheit. Ach so, den muss man. Aha! Dreh die Kette ein! Wolf, das tut mir unfassbar leid. Steht auf! Vorsicht! Gut, jetzt weiß ich, warum sie ihn eingesperrt haben. Oh, der ist schon geil, macht der kommt. Ja, der macht da verdammt viel Schaden. Au. Ja, das war ungefähr das Dämlichste. Keine Gnade zeigen. Ja, okay. Dreh die Kette ein! Vertrau mir! Ist wieder unten! War nicht lange! Ist nicht leicht, alles zu zerstören! Wieder oben! Er steht wieder! Er macht sich wohl angriffsbereit!
Alles klar. Ich weiß nicht, wie man da ausweicht. Bei dem, da wo er dann zuschnappt, da hat er so eine unfassbar große Reichweite, da weiß ich nicht, wie man da ausweicht ein bisschen. Zur Seite oder nach hinten, das muss man rausfinden. Das hat der vorher keinen Damage gemacht. Au. Moin doch. Wow. Au. Mach Sitz! Weil die Musik ist einfach so brutal. Schnell! Bin dabei. Gib ihm, Junge! Okay, Wolf leider doch tot. Es ist vorbei. Ich wünschte, es hätte nicht so enden müssen. Ich bin schuld, dass er frei war. Und tot ist. Manchmal gibt es keinen anderen Weg. Ich weiß. Press F für Respekt für einen riesen Flauschknädelwolf. Das hätte ich jetzt ehrlich gesagt nicht gedacht, dass er stirbt. Schade eigentlich. Schade eigentlich. Aber war, holy shit, ein richtig geiler Bosskampf. Hat mir wahnsinnig gut gefallen. Holy shit. Ganz gut inszeniert worden. Kannst wirklich nichts sagen. Ist, glaube ich, auch der erste richtige Bosskampf, den wo wir jetzt in dem Spiel. Also der richtige Bosskampf. Aber sehr stark gemacht. Sehr, sehr geil gemacht. Wolf tot, Drecks im Gleichalte 4. Ja, weil es halt God of War ist. Eigentlich hätte man es wissen müssen, dass er stirbt, aber ich hätte jetzt tatsächlich das erste Mal gedacht, dass er nicht stirbt. Sage ich jetzt ehrlich dazu. Die Frage ist, was passiert jetzt, dass der Wolf hier ist?
Das war bestimmt nicht ohne Auswirkungen. Armer Wauzel, ja. Wauzi. Ganz armes Wauzi. Gegen den stirb ich gern. Einmal. Ich weiß. Verschließ dein Herz davor. Die nächste versperrte Tür. Nachdem in den ersten Minuten gefühlt ein Mama-Bär stirbt, habe ich mir das jetzt fast gedacht. Ja, das war ein ganz schöner Einstieg, gell? Da haben wir 10 oder 15 Minuten im Spiel gewesen und dann stirbt der Mama-Bär. So, jetzt schauen wir da mal. Die Frage ist, wo kann man da jetzt Siegel setzen? Jetzt haben wir die falschen Pfeile. Da geht nix. Siegelpfeile bringen da wohl nichts. Wird nicht offen bleiben. Das Rad ist hinter dem Tor. Dann muss es irgendwie einfrieren können, oder? Ja, richtig. Ah, warte mal, Moment. Hat man die Babys eigentlich noch mal gesenkt? Nein. Warte mal, ist vielleicht im Bereich des Möglichen? Na, da geht auch nichts. Okay. Aber man kann... Moment einmal, aber auf dem Felsen kannst gehen, oder? Ah. Hast du eine Idee? Vielleicht können wir mit meinen Siegeln den Frost zum Rad bringen. Sollte gehen. Nice. Okay. Los, das... Als du weg warst. Kaffee-Tee, habe ich dir bei dem Ding, das raucht. Ja, schon gemerkt. Schon gemerkt, habe ich dir. Heimdall wollte dich in Asgard töten. Heimdall? Die Norn? Ich dachte, daran glaubst du nicht. Oh, sie zum Leben. Wir müssen weg. Los! Oh, der ist Zinte. Zurück! Was machen wir jetzt? Ich weiß es nicht. Weißt es nicht? Bleib nicht stehen. Lauf! Oh, der ist zintig. Zur Treppe. Nach draußen. Schnell! Los mir, geh, du Arschkeibe. Zupfte. Alter, wie eskaliert denn das jetzt? Versperrt den Weg! Wir müssen nochmal gegen den kämpfen. Okay. Ey, aber Wirf auf sein Bein! Aha. Spring! Alter, ist das geil gemacht. Okay. Wenn wir ihn nicht finden, überschwemmen die Toten weiter die Welten. Die Welten stürzen ein. Du musst deinen Geist beruhigen. Das werden die Peter erzählen, der muss ich mit dem Wolf treiben. Scheiß auf Peter! Und überhaupt nichts zu melden bei God of War. Vertrauen müssen. Hast du das? Wo ist der? Pass auf! Au! Das klassische Vollvokama. Okay. Ja, jetzt kämpfen wir. Ein neuer
Neues. Oh nö! Ihn auf die benutzt sein Speer. Er muss Schwachstellen haben. Schwachstellen, du bist gut. Es war für dich Sinn, wenn du was liegen bleiben. Kannst die Welt nicht weiter zerstören. Ja, seine Distanz ist natürlich jetzt wesentlich kürzer. Oh, du bist der. Stelle an seine Beine treffen. Ja, das sagst du so leicht, wenn sie der bewegt. Doch mal aus. Halt mit dem Speer seinen Hals an. Los, bleib liegen. Bleib liegen. Sauber. Kommt er immer wieder zurück? Das ist seine Natur. Müssen wir das ändern? Schnell! Hat er keine Seele, die man töten kann? Warte, ich kann das beenden. Du musst mir auf deinem Rücken helfen. Was? Vertrau mir, bitte. Ich schaff das. Boah, leck mich am Arsch. Schild hoch! Wie lange soll das noch weitergehen? Braucht mich nicht, das ist doch nicht so. Das ist unsere Chance. Bitte, greif an! Jetzt! Bitte funktioniert, bitte, bitte! Tut mir leid. Weg, ja! Was ist passiert? Er ist ja lebendig wie eh und je. Finden. Los! Oh, das bringen wir zeitlich aber hoffentlich noch unter jetzt. Aber die Ehre, Herbert. Ein Riesenknochen wäre jetzt doch was, oder? Oh ja, mit einem Riesenknochen kannst du bestimmt beschwichtigen. Oder mit einer Felskugel, eins von beiden. Hetzer, danke dir für deinen Raid. Wie war noch World of Tanks? Willkommen an dich und deine Community. Willkommen zu God of War. Ihr habt gerade 2 massive Bosskämpfe versammelt. Ich wusste es nicht, aber ich versetzte aus Versehen seine Seele in mein Messer. Seelen sind mächtig. Schaut's gerne mal beim Hetzer vorbei, Freunde der Sonne. Gerne mal ein Däumchen da lassen. Mal sehen, ob's geklappt hat. Weil Support ist kein Mord. Ihr wisst es, wie es läuft. Vielen Dank. Als ich dich in Midgard fand, bevor Freya angriff, sagtest du, du musst mich beschützen. Warum? Ich sah eine Prophezeiung. Keine Ahnung. Oh, Ich sah sie auch. Sitium, danke für das Following. was? Du wusstest? Habe die Ehre. Deshalb hast du mich so hart trainiert. Eines Tages musst du überleben. Ohne mich. Das lasse ich nicht zu. Auf keinen Fall. Nein, Jede Reise geht mal zu Ende. nicht unsere. Nicht so. API Error? Mrs. Fichtli, what do you mean? Da kriegen wir erstmal einen Alert, das Essen ist fertig. Das typische Streamerhunger. Hetzer, danke dir für dein Raid und einen guten Appetit wünsche ich dir, ja? Ja, ja, den werden wir schon fertig kriegen. Oh, Wolfi hat Angst.
mir leid. Es ist vorbei. Versprochen. Oh! Fan? Bist du's? Nicht dein Ernst. Oh! Das ist nicht dein Ernst! Braver Junge. Ja, hast mir auch gefehlt. Ich war nicht sicher, ob's klappt. Das ist der Fenrir! Geschafft! Sitz. Wie ist das möglich? Durch Riesenmagie. Ich habe dazugelernt. In Asgard. Das hat nichts damit zu tun. Mehr Geheimnisse. Nein, ein Versprechen. Jemand hat es mir anvertraut. Oh, Wie zwischen dir und flauschig! Oh, so flauschig! Siehst du, du kannst mir vertrauen. Heim. Ja, weil die Peter halt einfach auch nicht dicht ist. Ganz einfach, weil die Peter ist einfach nicht dicht. Wir sollten die anderen informieren. Wenn's mich fragst. So, jetzt habe ich... Moment. Ich hab da etwas... Ich hab etwas überlesen. Moment. So, Sitium. Moin alle. Ans Lesen muss ich mich noch etwas gewöhnen, aber sonst ist recht gut hier. Gut hier. Sitium, du hast keine Pflicht, bayerisch zu schreiben, bayerisch zu lesen oder bayerisch zu lernen. Du bist sehr herzlich willkommen. Scheißegal, aus welcher Ecke du kommst. Solange du damit klarkommst, dass ich ausschließlich niederbayerisch rede. Ja? Ich werde kein Englisch nicht sprechen und wahrscheinlich sehr selten auch nur Hochdeutsch. Aber ansonsten hoffe ich, hast einen schönen Aufenthalt bei uns. Okay? Okay, gut. Sehr schön. Wauzi ist am Leben, Wauzi ist wieder flauschig, Wauzi ist Fenrir. Fenrir ist zwar ungefähr 10-mal so groß wie vorher. Aber so bist du doch nicht mehr, oder? Ein Göttermörder. Du willst keinen Krieg. Nein. Gefällt mir. Richtig geiles Segment. Du sicher bist. Wir können es zur Not auch übersetzen. Genau so. Wenn ihr generell, ihr nicht bayerischen Menschen, irgendwas nicht versteht, einfach nachfragen. Wir übersetzen das. Oder die Community im Chat. Ist überhaupt kein Thema. Mrs. Fichterli ist ja mittlerweile schockgeschult worden. Ja, die ist ja schon länger bei uns. Oder auch der Herr Hetzer, der ist auch schon länger bei uns. Die haben es auch auf die Kette gekriegt. Soweit. So, wie schaut es jetzt da aus? Wie müssen wir da durch? Müssen wir wieder irgendwas, so ein geschissener Rabe hinter. So, und wo ist jetzt da der Mechanismus? Wissen wir nicht. Okay. Wo ist denn der Atreus? Okay. Ach, da runter. Lol. So, Moment. Toll, es ist offen. Vielleicht könnten wir mit den Siegeln das Rad da oben einfrieren. So, das Radl. Jetzt müssen wir mal schauen, wo können wir das Siegel setzen. Wahrscheinlich da einer zu, oder? Da ist wieder die falschen Pfeile. Da. Let me see. Okay, ich glaube, ich verstehe. Na, das war uns zweit. Guck mal der.
Vater. Wenn den Mäuren nicht zu trauen ist, warum kümmert es dich nicht um sein? Wenn es um dein Leben Scheißvogel, zupfte! ich kein Risiko ein. So. Bei diesem. Was? Borisch ist keine Sprache, das ist eine Lebensaufgabe. Für uns schaffen sie. Für uns auf jeden Fall. War als Humor gemeint von mir, keine Sorge, wenn du mir keine Pflichten gibst, dann bleibe ich auch. Als Witz gemeint. Ja, also bei uns ist keiner verpflichtet, da war es ja direkt aus. Ja, jeder ist willkommen, wir sitzen alle im gleichen Boot. Habe ich vorher schon mal gesagt. So, dabei wäre auch noch was geschrieben. Peter Hans von den alle ganz sauber, so oder so, aber solche Forderungen machen es schon lange gegenüber Spielehersteller, weil sie auch wissen, dass das Klicks, Aufmerksamkeit etc. generiert und das ist das Einzige, was sie wollen. Da haben sie doch bei Far Cry 6 irgendwie so eine Klage auch eingereicht wegen die Hahnenkämpfe, glaube ich, da war doch irgendwas, oder? Mal da verloren. Oh, der Flauschnägel! Aber wir müssen zum Flauschnägel schauen, das hilft so, Leute, das hilft nichts. Oh, das ist ja gar nicht der Flauschnägel. Was bist denn du wieder für ein Arschlochviech? Hey, da ist Reiswelke. Sollen wir mit dir reden? Hells Aussichtspunkt. Oder Hels Aussichtspunkt. Hell ist übrigens falsch geschrieben. Alter, man kann mit dem reden? Raschfelger! Garmo Laisa Kerko! Sie sagt, dass es 6 Risse zu schließen gibt und wir keinen Dank erwarten sollen. Sie hätten nie geöffnet werden dürfen. Sie hat nicht Unrecht. Wir haben mit dem Adler gesprochen, der hier in Helheim thront. Er sah aus der Ferne zu, als ich auf unserer vorherigen Reise gegen den Brückenwächter kämpfte. Durch die Befreiung Garms haben wir 6 Risse nach Helheim geöffnet. Reiswelk ist nicht erfreut, scheint jedoch nicht unser Gegner zu sein. Das ist auch besser so. Okay. Vogel! Ja, das ist der Mastervogel, ja. Der Master Chief unter die Vögel. Und nein, Mr. Saiching, das ist nicht der Rabe von Odin. Das ist der Wächter von Helheim. Also ich glaube, der Mr. Price und der Dampfe haben uns quasi mal erklärt, dass der quasi dafür verantwortlich ist, dass die Toten da sauber übergängen. Ist das richtig so? Tasi habe dere. Der kommt da im ersten Teil, beziehungsweise im Vorgänger schon vor. Da sagt er allerdings noch nichts zu uns. So, die Frage ist, haben wir mir da richtig? Ich glaube, wir haben da falsch. Ja, wir haben da falsch. Wir müssen mal zurück. Der ist zum Fuhrern da. Also dem, wenn du der Fuhrang hast. Ah, da war eh ein Tor, gell? Mystische Tross verschüttet. Ich mach das. Wir haben auch einen Zentralschlüssel Kratos dabei. Das ist bestimmt der Bruder vom Zeus, weil wegen Adler. Nein, das glaube ich nicht. Welches Spiel ist das? God of War Ragnarök. Was ist? Ich war wieder zurückgekehrt zu meinem alten Wesen. Zornig. Argwöhnisch. Mit dir. Jetzt und vorher. Ich hab dich verjagt. Und ohne dich war ich leichtsinnig. Zu selbstsicher. Hab dumme Fehler gemacht. Ich dachte irgendwie, ich schaff das alleine. Du hattest recht. Nein.
Auf unserer gemeinsamen Reise bist du ein Krieger geworden, deines Namens würdig. Ich war der nicht bereit war. Einsicht vom Kratos? Du musst nicht der sein, der du warst, nur weil ich nicht da bin. Versprechen wir es uns. Ich höre auf deine Stimme in meinem Kopf, wenn du nicht da bist. Zur Führung. Und du machst dasselbe. Ja? Ich muss wissen, dass du ohne mich klarkommst. Atreus. Es tut mir leid. Das muss es nicht, Vater. Mach's besser. Gehen wir heim. Nichts ist geschrieben, das nicht gelöscht werden kann. Weißt du noch? Storytelling, eine absolute 12 von 10. Schmieden wir unser eigenes Schicksal. Da kannst du mir sagen, was du möchtest. Kratos geht nicht drauf, der ist stur dafür. Willst du noch was erledigen? Und der sonst auch nicht funktioniert. Nein, zuerst holen wir Mimir. Dann sagst du uns, was du in Asgard erfahren hast. Danach sehen wir weiter. Er ist wirklich wie ein Bruder für dich, oder? Und was ist mit Freya? Sie scheint inzwischen eingezogen zu sein. Als sie ihren Hass wieder auf Odin richtete, erkannte sie, dass unsere Interessen übereinstimmten. Davon wollte ich sie auch überzeugen, aber... Wann war das? Oh, bevor ich dir erzählt habe, wo ich nachts war. Ach so. Sie hat mich nicht getötet. Ich habe nichts gesagt. Wenn man mal bedenkt, dass er in jedem vorherigen Teil in der griechischen Unterwelt war, richtig, genau deswegen. Der Kratos ist einfach sauber stur zum Sterben. Den kann's gefühlt nicht umbringen. Aber, wie gesagt, ich stehe mich gedanklich, moralisch schon mal auf ein sehr schlechtes, also nicht schlechtes Ende im Sinne von, weil es scheiße ist, sondern auf ein Ende, das nicht gut für den Kratos ausgeht. Ja. Es geht ja, das Gemunkel ist ja vor dem Release von dem Spiel schon rumgegangen, dass die Geschichte um Kratos komplett zu Ende erzählt wird. Es war Gemunkel. Ob das dann tatsächlich so eintritt, das werden wir dann sehen, wenn es soweit ist. Ich hoffe persönlich aber nur, dass wir noch ein bisschen beschäftigt haben mit der Story. So gern gewiss ist. Weil es absolut geil ist. Ihr seid es. Wie ist es gelaufen? Die Bestie macht uns keinen Ärger mehr. Das ist eine gute Nachricht. Der alte Garm ist also hinüber, ja? Ja, quasi. Atreus, deine Entscheidung nach Asgard zu gehen, nach allem, was er uns antat, das werde ich nie verstehen. Aber ich hoffe, du hast zumindest was Brauchbares für uns. Das hoffe ich auch. Kommt, ich zeig euch, was Odin treibt. Das hier ist ihm am wichtigsten. Mehr als Ragnarök und alles andere. Er uns aufzeichnet. Diese Maske. Erkennt sie jemand? Das Ding? Eine Sackgasse. Er hat schon damit rumgespielt, bevor ich ihn kannte. Ganz ehrlich, ich dachte, die Riesen hätten ihn damit aufs Kreuz gelegt. Ah, das sind was. Oh, na gut. Nein. Du irrst dich, Mimir. Die Maske ist nicht gefälscht.
Wichler, merci dir fürs Einerschauen. Schönen Sonntag noch. Riesen schufen Danke sie dir. nicht. Und nur wenige sahen sie je in ihren Visionen. Sie kannten ihren Ursprung nicht, aber einige glaubten, man könne damit die Geheimnisse der Schöpfung selbst sehen. Ein Orakel. Mehr, viel mehr. Damit würde man eins mit der Quelle unendlichen Wissens. Dafür hat Odin mich gequält. Und was meinst du? Kennst du's? Nein. An dieser Obsession hat er mich nie teilhaben lassen. Aber ich sage dir, selbst wenn Odin die Wahrheit sagt, seine Absichten sind falsch. Egal wie, wir dürfen uns nicht ablenken lassen. Ist Heimdall unser Ziel oder nicht? Wir schreiben unser Schicksal neu. Auf andere Art. Dann gehe ich zurück nach Vanaheim. Wenn wir nicht gegen Odin kämpfen, sollte ich meinem Bruder helfen, ihn abzuwehren. Okay, Freya ist raus. Zu ihr, wenn wir können. Vater, ich sehe mir meine Notizen über die Maske an. Denke über einen Plan nach. Aber wenn du wohin willst, bin ich dabei. Und hört zu, alle von euch. Es tut mir wirklich leid, wie ich gegangen bin. Ihr wisst, ich würde keinen von euch absichtlich verletzen. Nun, wenn man sich aus Versehen in einen Bären verwandelt, kann so etwas auch schon mal vorkommen. Also, verzeihst du mir? Natürlich, Atreus. Wir wissen, du wolltest nichts Böses, Junge. Sindri? Sicher werde ich das. Irgendwann. Gut. So ist es wohl. Ah, Sindri ist also Wo wir nachtragend. gerade reinen Tisch machen, hoffe ich, dass mir verziehen wird, dass ich beim Angriff der Heelläufer nicht mehr tat. Meine Vorbehalte gegen Gewalt sollten nicht gelten, wenn das eigene Heim angegriffen wird. Und schon gar nicht von untoten Abscheulichkeiten. Jetzt haben sie deinen Suppenkessel umhauen können. Du hast mich zu Recht dafür gerügt, alter Freund. Wenn es wieder soweit ist, bin ich bereit. Gut gesagt, Tyr. Ich glaube, du schaffst das. Ja, die Möglichkeit besteht seit Ende des ersten neuen God of War Teils. Meine Theorie, kein Spoiler, da ich die Story nicht kenne. Ich glaube, er wird in ein weiteres Land gehen. Vor Release der nordischen Mythologie gab von Bethesda Studios einen Zwiespalt, ob sie in die nordische oder die ägyptische Mythologie nehmen. Mit Suppen ist nicht zum Scherzen, ja, das war's. Ich muss mal den Kopf frei bekommen. Ja, der andere, der blaue, der steht da hinten. Der Brock. Der Brock steht da hinten. Die sind tatsächlich zu zweit. So. Gut, Freunde der Sonne, ich glaube, heute ist jetzt der perfekte Zeitpunkt. Cliffhanger. Freunde der Sonne. Wow, was für ein intenser Teil war, oder was für ein intenser Stream war denn das jetzt bitte? Der war ja richtig on point. Von der Intensität her. Die Story wird immer stabiler, oder was heißt stabiler? Sie wird immer intenser. Der Bosskampf gegen den Wolf war unfassbar geil gemacht. Also hat mir richtig gut gefallen. Um die Aussage vom Sitium nochmal aufzugreifen, da gibt es tatsächlich Theorien, und das ist auch ein Easter Egg im ersten Teil. Ja? Da kannst du eine Holzwand betrachten, also so ein, ne, das war ja im ersten Teil, waren ja das noch so Prophezeiungen, die was bei Atreus, also so Tafeln lesen, ne? Und da war eine dabei, und die war im Raum von Odin, oder in der Kammer von Odin, und da hast du eben drei Symbole gesehen von den unterschiedlichen Götterzeitalter. Da ist einmal das Zeichen von Ra gewesen, einmal das Omega von Griechenland, dann eben das Zeichen von der nordischen Mythologie und das vierte, glaube ich, war quasi verschwommen oder ausgeratzt, irgendwie sowas. Oder war es japanisch? Bin mir jetzt nicht mehr sicher. Auf alle Fälle, es gibt die Theorie, dass später oder nach diesem Teil oder nach dieser Epoche hier, das noch weitergeht. Wie gesagt, wie das am Ende ausgeht, das werden wir sowieso on Stream erfahren. Ja? Natürlich
kann ich jetzt nicht sagen, wann wir das erfahren, weil ich mich absolut nicht von diesem Spiel spoilern lasse. Ich sage auf Twitch nichts dazu, ich habe auf Facebook und auf Social Media alles irgendwie möglich blockiert, was auf dieses Spiel hinweisen könnte. Und ich reagiere, was Spoiler und Backseat Gaming angeht, da bei dem Spiel sehr, sehr empfindlich. Aber da hält sich bisher wirklich jeder sehr, sehr vorbildlich und das ist auch sehr, sehr schön, dass da bei uns überhaupt kein Thema nicht gibt. Aber ich bin absolut gespannt, wie die Geschichte da weitergeht. Ja. Wir werden uns auch nur noch auf die Story konzentrieren, jetzt überwiegend. Ja, ich glaube, das ist im Interesse aller. Das ist für mich zum Spielen viel angenehmer. Es ist für euch zum Zuschauen viel angenehmer, weil ich glaube, dass keiner was davon hat, wenn ich eine halbe fucking Stunde an irgendein so ein simpler Rätsel hänge, wo es eigentlich einfach war, aber ich einfach zu dumm bin, dass ich da drauf komme. Ihr merkt es selber, die Pfeilrätsel, das ist mein Endgegner. Das kriege ich nicht auf die Ketten. Ja, das ist vielleicht einmal momentan lustig, aber wenn man dann einmal 20 Minuten an einer Stelle hängt, dann ist das für euch auch nicht schön zum Schauen. Ja? Und ich glaube, wenn wir so storytechnisch uns da bewegen, dann meine ich, haben wir alle was davon. Ja? Das hat nichts damit zu tun, dass ich da rushen möchte. Ne? Da geht es einfach darum, dass der Content einfach geboten sei, so ja. Was ja aber natürlich nicht heißt, dass wir uns nach der Story nicht nur ein bisschen umschauen. Ja? Das möchte ich natürlich nicht sagen damit. Wir werden uns mit Sicherheit, auch wenn die Story vorbei ist, nach den einen oder anderen Stream da in God of War miteinander umschauen. Den restlichen Großteil dann, was nach der Story dann noch so ansteht, so Collectibles sammeln und so ein paar Nebenmissionen machen, das kann sein, dass ich das privat für mich dann mache. Ja, aber wenn es da einen richtigen Endgame-Content noch gibt, wie es im ersten Teil war, wie zum Beispiel Valkyren töten, wenn es dann sowas Ähnliches auch in diesem Teil gibt, das werden wir natürlich on-stream spenden. Das ist aber sowieso klar. Aber gut. Ich bin öfter mal in der Bredouille, wenn ich weiß, was gleich noch passiert und mein Excitement dann zurückhalten ist heavy. Ja, das hilft aber nicht, da muss durch, weil das ist, ich mag da einfach zu diesem Spiel keinerlei Spoiler, keinerlei Hintergrundinfo nicht haben oder irgendwelche Foreshadowings, was dann später irgendwann noch kommt. Das will ich nicht wissen, das will ich selbst entdecken. Apropos, hast du damals das Easter Egg ausprobiert, wo man im ersten God of War auf der PS4 im Hintergrundbell im Boot beim Kratos und Atreus Runen aus Ragnarök sagt? Ja, das ist doch quasi dort schon mehr oder weniger vorgespoilert worden. Das ist da mehr oder weniger schon vorgespoilert worden. Aber das hast du zum damaligen Zeitpunkt nicht gewusst. Du redest recht gut. Abgesehen davon, ja, da fällt überhaupt nichts. Die Lücken des Puzzles werden kleiner. Ja, auf alle Fälle. Also wie gesagt, ich glaub, dass jeder wirklich scharf drauf ist, zum Erfahren, wie es da weitergeht. Da bin ich mir 1000%ig sicher. Und ich kann es verstehen. Also das Spiel macht mir unfassbar viel Spaß. Es erfüllt absolut die ganzen Erwartungen, die ich an das Spiel gehabt habe, werden erfüllt. Definitiv. Wichterli, danke für deine 69 Bits. Vielen Dank. War wieder ein schöner Stream. Mir hat es auch verdammt viel Spaß gemacht. Freut mich, wenn ihr auch unterhalten fühlt. Ja, das ist okay, Herbert. Du kannst mir ja, das ist ja voll okay, wenn man dann so einen Hinweis gibst, du pass auf, die Mission dauert noch eine halbe Stunde, du pass auf, die Mission, die wird's halt nicht mehr schaffen. Das ist okay, du spoilerst mich ja nicht damit. Du sagst mir halt nur, hey, das schaffst du jetzt im Stream oder nein, das schaffst du jetzt nicht mehr. Das ist ja kein Thema nicht. Das hat ja keine inhaltliche Relevanz nicht. So, Freunde. Der nächste Stream wird bereits morgen sein. Ja, morgen um 17 Uhr werden wir wieder starten. Ich bin mir jetzt allerdings nicht sicher, was wir morgen spielen. Spielen wir morgen God of War oder spielen wir morgen Tomb Raider weiter? Tomb Raider haben wir gestern Abend angefangen. Ja. Kommt, was ich so bisher gesehen habe, auch sehr, sehr gut bei euch bisher. Da bin ich mir noch nicht hundertprozentig sicher. Ja, also das werde ich dann noch entscheiden. Mal schauen, auf was mir dann spontan mehr bockt, weil ich auf beide Teile eigentlich Bock habe, aber müssen wir mal schauen. Ja. Dann wird es am Mittwoch nochmal einen Stream geben, voraussichtlich. Ja, also mein normaler Streamplan, Montag, Mittwoch. Und am Wochenende werden wir auch einen Stream machen, Mrs. Fichterli. Da werden wir dann dein Wunschgamer mal einzwicken. Ich wollte eigentlich dieses Wochenende machen, aber es tut mir leid, ich habe es komplett aus den Augen verloren. Ich wollte eigentlich heute oder gestern, heute, ich wollte eigentlich heute dein Wunschgamer machen, aber ich hab nicht mehr dran gedacht. Es tut mir leid. Das wird mir dann auf alle Fälle kommen, das Wochenende mal. Da müssen wir uns dann kurz noch unterhalten, die nächsten Stunden, Tage, wann wir da am besten einen Termin finden. Okay? 17 Uhr ist bei mir schlecht, 5 Uhr Nachmittag, da mir besser passen. Okay, dann 5 Uhr Nachmittag. Einzel, dann machen wir 5 Uhr Nachmittag. Wir hatten noch drüber gesprochen, ja, ich weiß schon, aber es tut mir wirklich leid, ich hab das komplett vergessen.
das weiß ich nicht, was das verdrängt hat. Ich weiß es nicht. Aber keine Angst. Macht man jetzt in dieser Woche, versprochen. Kriegen wir hin. So, jetzt muss ich mal schauen. Ist Jassi schon online? Ja, perfekt. Ja, das nenne ich Timing. Das nenne ich Timing. So. Leiden, ich sag vielen lieben... Oh, der Mr. Optio löst dann Grüß Gott Sandei. Sehr gut. Mr. Optio, ich werde mich noch darum kümmern. Wir haben ja gestern schon ein bisschen was besprochen drum. Ich schaue, dass ich das hinbringe. Bis morgen. Ja, sollte machbar sein. Und ich schreibe da dann, wenn es zum Testen wird. Okay? Ich möchte es gern offstream vorher ausprobieren, damit er auch wirklich funktioniert. Nicht, dass dann onstream Probleme kriegt. Okay. So, jetzt habe ich einen Wohnballon. Super, sehr gut. Ja, Leute, merci fürs Zuschauen. Heute waren unfassbar viele Leute da wieder mal. Freut mich wahnsinnig, dass die Community stets am Start ist und vor allem weiter wächst. Danke auch an alle neuen Follower heute. Wir haben heute die 210er-Marke geknackt. Das ist absoluter Wahnsinn. Danke dafür. Ja, genau. Was wollte ich jetzt sagen? Wir haben einen Discord-Server. Da könnt ihr gerne mal draufkommen für alle Neuen. Da kriegt ihr mit, wann ich live gehe. Da mache ich Ankündigungen. Wir haben unterschiedlichste Channel über sämtlichste Themen, wo ihr euch unterhalten könnt. Mit mir, mit den anderen. Also wie gesagt, gerne mal auf meinen Discord-Server draufschauen. Das ist bestimmt eine Apps für eng. Ja? Der Link ist im Chat dazu. Wir haben auch einen Raid-Command, der steht schon im Chat. Also einmal für Subs und für Non-Subs, den dann bei der Miss Marshall einfügen. Damit sie sich auskennt, was geschlagen hat. Die Jassi, wer die noch nicht kennt, ist eine österreichische Streamerin. Ja? Macht auch vorwiegend Mundart, macht unterschiedlichsten Stuff, angefangen von Bodypainting bis Horror-Games, heute spielt Resident Evil. Das mengen auch die meisten von euch. Da unbedingt einen Daumen da lassen, wer es noch nicht da hat. Und wenn du bei mir noch nicht einen Daumen da lassen hast und dir das gefällt, was ich da betreibe, dann drück gerne noch auf den Daumen. Ja? Die Community darf und soll gerne weiter wachsen. Ja? In diesem Sinne wünsche ich einen schönen Sonntag. Ja? Bleibt mal flauschig, bleibt mal vor allem gesund. Ich schreibe dann später noch ins Discord, wo es Phase sein wird die Woche. Und genau. Dann sage ich nochmal merci für alles, für den Support, fürs Followen und so weiter und so fort, für die ganzen Raids heute. Und viel Spaß bei der Jassi und bei Resident Evil. Haut's euch rein, bis hoffentlich morgen auf die Nacht. Pfiat euch.